Hi mi Hacke installiert da, Kruzifix, Timmy Boy! Aber dermaßen auf die Sekunde, du. Aber ich hör mich noch net selber, also hört sich wahrscheinlich auch net. Fix mei, Alter! YouTube, tu dich um jetzt! Tu dich halt um jetzt. Mir geht's doch eh schon schlecht genug. Was is jetzt da? Was machen Internetsachen? Tu dich halt um jetzt. Internetsachen kaputt, wo is die Tröte? Ich werd so viel Todes sterben, aber das is egal. Hab ich! Bin's, Birger, Montag, 20, Alter, Fitnessstudio zusammengeschustert. Schauen wir mal, was da los is, Alter. Schauen wir mal, was da los is. Grüß Gott beinand. Wie steht's? Bei mir steht's net so. Sag ich dir, was is. Am Wochenende so viel gesoffen, das ganze letzte Jahr net. Sag ich dir freiwillig, was is. Gin Tonic hab ich getrunken. Gin Tonic, die haben da immer so ein Stern-Ding eingelegt und hab ich gesagt, weiß ich net, was das soll, ja, das wird schon passen. Meinwerker! 43 Monate! Kuss Nuss! Jetzt wieder ein Resub. So, jetzt grießen wir mal in den Haufen rein. Ich weiß nicht, ob ich heute so schnell in der Lage bin zu lesen. Ich probier's. Ich streng mich an. Habe die Ehre an den Sprenger, den Proxy, den Leckenwurst, den Kasten, den Peter. Merci für den Resub an den Tobi, an die Misa, an den Platzgitter, an den Opa, an den Mal, nenn ich den nimmer Wulfric, aber is egal, an den Bornelkram, an den Meinmike, an den Nico, an den Maibaum, an den Franz, an den Meister, an den Sebi, an den Stoshi, an den Bugel, an den Angeles, Reine, Forest Squad, an den Knädelbusel, an den Hasse mit die Deepfake gibt's Nudeln, an den Raven, der hat einfach zweimal geschrieben, an den Markus, an die Königin Elsa, an den Rupp, an den Leuchterauschkugel, an den Mike, an den, ich mag nimmer lesen. Ich sag's euch freiwillig, was is, ich mag nimmer lesen. Es ist einfach in meinem Alter keine gute Idee, mehr als ein Glasel zum Trinken. Ich sag's freiwillig, was is. Ja? Ein Bierchen zum Genuss. Ja, ja. Aber 16 Gin Tonics, schlechte Idee. Warum ich 16 Gin Tonics saufen kann, das weiß ich nicht. Das hab ich mir am Samstag dann um 6 in der Früh, wie die Sonne aufgegangen ist, auch gefragt. Und dann hab ich mir gedacht, das ist schon noch weit heim. Das schaffen wir schon. Und dann haben wir uns den Sonnenaufgang im Feld angeschaut. Glaub ich. Was steht auf dem Grabstein eines Diabetikers? Sein Leben war kein Zuckerschlecken. Glaub ich, haben wir schon mal gehabt. Ein schöner Abend. Ja, Bavarian Dream, merci dir. Timmy Boy, merci für den Euro, Kuss auf die Nuss. Beide haben dritt miteinander. Ab ins Gym mit uns. Ja, so, das wird das Beste, Alter. Wolfi, Grüße aus dem LKW. Stehen hier am Nürnberger Hafen. Wünsche ich Ihnen einen wohlgenesenen Abend. Was tut man eigentlich so im Sommer in so einem LKW? Da ist der pisshoaß da drin. Der pisshoaß muss da drin sein. Da musst du umeinander schlendern oder so. Es ist ja jetzt schon unbandig hoaß. Ich schwitz schon, gut, es kommt jetzt vielleicht dünste, transpiriere ich ja puren Alkohol aus meinem Hirn raus. Das kann passieren. Kann sein. Wenn's mir einmal ums Hirn schlägst, bist bummvoll, ist garantiert. Ja. Metzinere! Oh ja, 72 Monate ist wirklich absolut gestörte Scheiße, Alter. Merci dir. Metzinere, merci dir. Watson Dani, merci für 22. Servus, Chef, in 2 Monaten sind's 2 Jahre. Ah, krass, danke für die Belustigung. Hab di lieb, hab di auch lieb. Unfassbar. Foxy Boy, grüß dich, magst meine Haberer die Chrissis grüßen? Wie viele Chrissis gibt's denn? Ich sag, es gibt 14. Schöne Grüße an die 14 Chrissis. Bitte mir jetzt wieder ein Resub. Eisgekühlter Pomolunder, ja, ich kotz gleich. Wenn ich heute übrigens spontan aufstehe und weg bin, dann wird's zum Speien. Sicherheitshalber kannst du den Sanker dann auch anrufen. Kann passieren. Timmy Boy! Netner GSAGT daher Hashtag Leerzeichen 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 Leerzeichen. Danke, wer es auch immer unterbrochen hat! Wer immer das jetzt unterbrochen hat! Kriegt, oh, das war mein Meterstab, das ist kaputt. Das ist kaputt. Timmy Boy, merci dir. Schluss jetzt mit der Donaterei. Die letzte Woche war absolut gestörte Scheiße. Ich weiß nicht, was das hat sollen. Timmy Boy, merci dir. Pitt, merci. Mike, merci. Knädelbussel, merci. Heute mit Kanis Fitness-Tipps. Ja, einfach nur Fotos machen im Fitnessstudio und dann wieder heimfahren und so tun, als wär man im Fitnessstudio gewesen. Duke! Welcome to the squad, Mr. Duke. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre an den Duke, wenn er mitmacht, das gibt einen Leg Day. Ja, muss man wissen. Fabi, merci dir. Manchmal muss man am Wochenende eskalieren. Ja, nein, da bin ich in der Zeile verrutscht. Was hat der Fabi geschrieben? Du wärst der Kandidat fürs Haufen Voll Squad auf dem DayZ-Server. Hashtag Lockersmanns. Ja, ich glaub, bevor ich nochmal DayZ spiele, müssen nochmal Minimum 12 Monate in die Zeit hinein. Fabi, merci dir. Carsten, merci dir. Immer, aber er kimmt nur mit Ausreden. Was, wer kimmt mit Ausreden? Nur weil er im Rollstuhl hockt. Was, der Chef, never skip leg day, sag ich am Kollege auch immer, aber kimmt immer nur mit Ausreden, nur weil er im Rollstuhl sitzt, ja? Selber schuld. Dann hat er Füß beieinander wie ich Oberarm. Herzlichen Glückwunsch, hast alles richtig gemacht. Mrs. Wei Peng, du bist auch schon 10.000 Jahr dabei, 60 gelangt oder nimmer, ist doch gelungen. So, nach 14 Tagen Hawaii wieder zu Hause, schnorcheln in Hawaii, das wär was für dich, ein Traum. Das kann ich mir sehr gut vorstellen. Das kann ich mir sehr gut vorstellen. Da hätt ich auch hart Bock drauf. Was ist denn heit schon wieder? Ihr habt's doch jetzt einfach schon wieder aufgekackst. Schau mal in den Chat, da nur kleine Kastel drin. Alter, ich bin heit so umeinander blärt, kann ich in einer Viertelstunde nimmer schmatzen. So hab ich am Samstag schon nimmer kennen. Was hab ich mir eigentlich gedacht, dass ich am Samstag zum Saufen geh? Was muss denn der am Samstag Geburtstag feiern? Hab ich gesagt, du Kasperl, du Wotzengrober, ich geh nach dem Essen wieder heim. Ja, genau, dann ist die Sonne aufgegangen und ich steh im Feld drin wie ein Vollidiot. Sabrina! Servus mitenand, wünsch euch einfach einmal allen einen schönen Abend. Sabrina, den wünschen wir dir auch. Für mich wird's eine absolute Höllenqual, ihr werd's es feiern. Na! Nein! Nein! April! Servus, THX für die guade Underhoidung. Das ist zu viel. Schöne Griaß aus Österreich. Schöne, ja, woher auch sonst. In Österreich gibt's unter 50 Euro nix. Da gibt's nix unter 50 Euro. Scheißegal, Kaugummi an der Tankstelle, 50 Euro. Fußmassage bei deiner Thai deines Vertrauens, 50 Euro. Fetten Trottel im Internet irgendwas donaten, weil mer's gut meint, 50 Euro. Drunter gibt's nix! Dominik! Please. Reißen wir uns wenigstens die Woch zusammen halt dann. Also, es ist eh wurscht, was ich sag, Alter. Reißen wir uns halt dann einfach die Woch zusammen. Mit irgendwelche total übertriebenen Beträge. Dominik, merci dir. Kein Fatzo. Servus, oh geil, Gym, jetzt 50 Kilogramm zunehmen, aber nur Fett. Natürlich. Ja, ich bin gespannt, was ich noch alles machen kann. Das wird das beste Gym, das du jemals gesehen hast. Ist ja gut, Leute! Warum ist denn da immer alles kaputt? Ich versteh's nicht. Löwensepp, habe die Ehre, Birger, es fucking witzigen Stream, Plätzchen, Hackelbeere, wir haben nur Scheißdreck gemacht. Ich sag das, ich hab gar keine Zeit, nicht so richtig nachzudenken. Ich bin gar nicht in der Lage, überhaupt irgendwas nachzudenken. Black Bullet! Wen hab ich jetzt wieder übersehen? Drei, Wolfi, merci, Tobi, merci, Dominik, merci, kein Fatzo. Merci, Sabrina, merci, Stoshi, merci. So. Haben wir's jetzt. Wer ist denn dran? Der Kilian. Nein, der Black Bullet, den haben wir noch. Auf ins Gym, die Ritzen muss schwitzen. Ja. Auf alle Fälle. Kili, halt dei Fotzen, jetzt wird Disco pumpt. Wir machen das Anti-Disco-Pumper-Gym, das sagt der i, was ist. Da kann man nur Fiers trainieren. Warm ist, fett und faul sammer und schwitzen wie Sau, also auf geht's. Klar, jetzt kommst du daher. Was, no, ich hab da no time. Nice. Na, was machen Sachen? Warm ist, fett und faul sammer und schwitzen wie Sau, also auf geht's, sporteln. Ja, genau. Alter, weißt du, was das Schlimme ist? Ich fang automatisch im Sitzen zum Schwitzen an, wenn ich jetzt an ein Fitnessstudio denk. Nur das Nächste ist, ich hab in meinem Leben noch nie ein Fitnessstudio von innen gesehen. Wenn ich nicht genau die richtige Person ist, ein Fitnessstudio aufzumachen, dann weiß ich auch nicht. Klar, Mizi, das ist zwei, aber wem sage ich das? Das ist bei dir auch jedes Mal das Gleiche. Kuss auf die Nuss, danke dir. Lina, der aus dem Kloster. Kloster schon wieder. Was ist denn im Kloster? Haben sie jetzt vor lauter Depftapper ins Kloster geschoben oder was? Lina! Riss dir einen schönen Gruß. Laufst du da auch dann so mit so einem Nonnengewand umeinander? Dann hätt ich gern ein Foto. Das war sicher stark. Das war sicher stark. Bitte sag mir, du bist in so einem geilen Nonnenkloster. Bitte sag ja. Bitte sag ja. Skulls, merci dir. Hey, ho, Birger und Dere. Wir haben einen Spitz für den Fox. Was? Wir haben einen Spitz für den Fox. Das weiß ich nicht, was bedeutet damit sagen. Da ist mein Hirn halt nicht in der Lage, das zusammenzurendern, was das bedeuten kann. Ich bin überfordert. Ich bin maßlos überfordert. Ich sag das, was es ist. Herr Mach schreibt, die Fußmassage ist aber dann günstig. Für einen Zehner. Ja, da ist ja kein Happy End dabei. Ah, das ist wichtig. Das ist nur die Fußmassage. Einmal angelangen und dann geht's wieder. Nexodus, merci für den Resub. Hab dritte Grüße aus Tirol. Schöne Grüße nach Tirol zurück. So, haben wir's jetzt dann langsam. Hey, Gym Simulator und ich ess mei Chips und Schoko grad nice. Ja, meinst du, dass ich da mich halt sonderlich wohltuend ernähre? Ich hoff, da kann man Essensautomaten aufstellen und auswählen, was zum Essen gibt. Da gibt's nur Schweiners, Alter. Da gibt's nur Schweiners und nur Geräte, wo man die Fiers trainieren kann. Was anderes gibt's da nicht. Best Gym ever. Death Hockey! Alles über zweistellig ist groß. So, passend zu meinem 30er heute bekommst du meine Donation Jungfräulichkeit nach über 6 Jahren Treue. Was, was? Nach über 6 Jahren Treue. Diese geilen subtilen Hinweise, da, ich war am Samstag auf dem 40er. War unangenehm. War unangenehm. Alles Gute zum Geburtstag auf den Runden! Herr Death Hockey, das sollte normalerweise andersrum sein. Zum Geburtstag kriegt man normal was. Das schickt man nicht dem fetten Trottel im Internet. Das tut man nicht. Death Hockey, merci dir. Alle im Chat, alles Gute zum 30er auf den Runden. Kann man schon einmal in den Chat voll spammen. Kann man schon mal machen. Kann man schon mal machen. Haben wir, es ist halt auch die ununterbrochene Liste, ich weiß nicht, wie lang das noch. Name fürs Fitnessstudio, Gym Tonic. Mister Venando, das war der Beste, den ich heut gehört hab, und genau so wird's heißen. Gym Tonic, never skip the leg day. Beste, was ich heut gehört hab, ist schon gelaufen. Ist schon gelaufen. Der Tobi fährt einer. Da war ich gehört. Tobi, welcome to the Vollbier Squad. Ich wünsche Ihnen einen wunderschönen Aufenthalt und bitte begrüßen Sie mit mir den Tobi im Squad. Kuss auf die Nuss, danke für die Mitgliedschaft. Ogmanik! Wie, was, wo, 16 Monate halt ich das schon aus? Ja, weiß ich nicht, was du da wieder denkst dabei. Ich weiß nicht, was das soll. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. So, aber spätestens jetzt! Fangen wir jetzt einmal an mit der Scheiße. Ich bin ja gespannt, was das wieder für ein Kack ist da. Das ist wieder mit Sicherheit ein hochwertiges Stück Software. Glaub ich. Stefan! Servus! Boah, leck, Alter, 64, es ist alles so gestört, Alter. Ich weiß nicht, was mit euch ist. Ich weiß nicht, was mit euch ist. Irgendwas stimmt da mit euch nicht. Steff, merci dir, weißt du, wie es ist. Maxi, ebenfalls. 25 ist auch, das weiß ich nicht. Why can't blind people eat fish? It's seafood. Oh Gott. Den hast du nicht auf Deutsch übersetzen können, gell, weil's da nicht funktioniert. Ah, was ist denn jetzt wieder? Jetzt hat er wieder alles umeinander gerufen. Was ist denn jetzt wieder? Leute, Schluss. Anderl, wer kommt jetzt da? Jetzt kommt die Lina schon wieder, der. Schluss jetzt. Lina ist jetzt die Letzte, wenn's die anzeigt, dann schalt ich, dann müssen wir die hier, mach Donations an, das ist ein Scheiß in die Hosen. Scheiß in die Hosen. Mortel, merci für den Resub. Kuss auf die Nuss. Ist zwar kein Resub, weiß ich schon, ist mir aber auch wurscht. Was haben wir da? Anderl, hab ein dritt Bier gebracht auf einen schönen Stream. Psst, pst. Nein, heute ist Gym Tonic Tag. Es ist 10 nach 8, die Maxi, ich weiß schon. Die Leute flippen wieder aus die ganze Zeit. Lina, jetzt du. Auf geht's, Coach Birger. Heute wird gesportelt. Ja, heute hauen wir voll rein, ne? Heute hauen wir voll. Oh, da hier Gruppentrainings, Pilates, Bauchmuskeltraining und Spaßradfahren. Ich bin auch für Spaßradfahren. Ich bin für Kopfkreisen. Das ist der richtig krasse Scheiß. So, kommen wir jetzt sofort, was ist? Lina, das kommt dann schon. Hilft nicht. So, Kali Kalmund, merci dir, der ist auch noch schnell mit dabei. Kali Kalmund! Lecker Bratwurst! So, Schluss jetzt. Welcome to the squad, merci dir, Lina, dankeschön. Nein, ich bin kein Nonne, ich bin nur auf der Baustelle, weil die Klausur renoviert wird. Was? Kann man Klausuren renovieren? Ich meine, das ist eine Prüfung. Auf die Schwester Faustina besucht uns regelmäßig auf der Baustelle und die Klosterbrauerei ist richtig gut. Ja, okay. Trotzdem darf ich mir immer mit dem Nonnengewand umeinander laufen. So, Ruhe jetzt, Lina, dankeschön, Rest, dankeschön. Schnauze jetzt! So, wie Sie sehen, sehen Sie nichts, wie es halt immer ist. Müssen wir erst da wieder reinklicken, damit wir überhaupt wissen, dass wir uns auskennen. Was ist jetzt da? Aber wenn ich das Menü schon sehe, dann weiß ich sofort, was geschlagen hat, Alter. Da ich mich ja selber seit 3 Wochen sehr intensiv mit Game Development befasse, weiß ich aber auch ganz genau, wo das Problem liegt. Sag ich dir, was ist. Frühzeitige Zugangswarnung, ja, das wird halt nur, das wird nie fertig, das garantiere ich dir gleich schon. So, jetzt war Black Ripper, Schluss jetzt da, wir müssen uns jetzt darauf konzentrieren, unser Gym zu eröffnen. Was haben wir da? Kommende Funktionen, Pullsystem, durchgestrichen, Haustiersystem? Geil, kann ich einen Hund haben? Nice. So, wie das hat Multiplayer. Multiplayer-Training, demnächst. Nice. Gehen wir mal in die Einstellungen. Ich hör überhaupt keinen Ton. Hat das Spiel keinen Ton? Effekt, Ton, Musiklautstärke, was für Musik? Ich hör keine Musik. Allgemein, Grafik, German, ja genau, das ist eine gute Auflösung. Das ist die, die brauchen wir. Hier Qualitätsstufe, Vollgas, gib ihm, FPS-Begrenzung, mach, kann man die ausmachen? Nein, kann man wieder nicht ausmachen, Schundklump. V-Sync an, hier anwenden. Ich sag's euch, was ist, ich hab keine 5 Sekunden in das Spiel vorher reingeschaut. Hat jetzt das schon funktioniert, oder was? Da kommt schon unsere erste Kundin da hinten. Jo, leck die Depf beieinander, dass du sagst, gibt's das. Hab ich jetzt da schon gedruckt oder nicht? Abbrechen. So, die haben einfach ein neues Spiel, schauen wir, was passiert. Grafik ist gleich Germany. Was ist das da links oben? 10 Minuten? Hab ich da bloß 10 Minuten Zeit pro, was ist das? Das ist ein Roguelike Gym Simulator, oder was? Oh mein Gott, was ist denn das? Das ist ein Shooter. Erstes Fitnessstudio kaufen. Name und Logo festlegen. Wie tue ich das? Einfach über die Straße gehen und sagen, kaufen. Fahren mit die zusammen. Wie ist denn die? Haben das E-Autos? Ich hör nix. Was ist denn da wieder? Hat's aber wieder. Fährst du mit zusammen? Tatsächlich. Ein Hupen hört man schon. Das müssen E-Autos sein. Ich hör keinen Ton. Was ist da wieder los? Jetzt pass mal Obacht. Was tun wir jetzt da? Erstes Fitnessstudio kaufen. Ist das meine Quest oder wie? Das kann man richtig gut lesen. Weißer Text auf weißem Hintergrund. Hey. Ja, später dann. So, erstes Fitnessstudio kaufen, erforderliches Level 1, kostet mich 5000 Dollar. Wie viel Dollar hab ich? Das rechts oben ist GM, mein Dollar. Oder was ist denn das? 50, ich kenn mich überhaupt nicht aus, Alter. Was ist das? Fitnessstudio Schmutzigkeit. Ich hab doch noch gar keins, wie kann das 11 Prozent schmutzig sein? Was ist das wieder für ein hirnverbrannter Scheiß? Ui, ich kann sprinten. Schauen wir mal wieder weiter. Da kann man nur ein Fitnessstudio kaufen. Was kostet das? Erforderliches Level 2, das kostet 15.000. Nein, das können wir uns nicht leisten. Das ist der billigste Schund wahrscheinlich das da. Ja, nehmen wir halt den billigsten Schund. Das ist aber schnell gegangen. Puh, das ist aber schnell gegangen. Name und Logo festlegen. Ja, den haben wir schon festgelegt, da haben wir noch gar nicht angefangen. Hier, Gym Tonic. Das ist so dumm, Alter. Größe, ja, riesig. Breite? Das sind massiv krasse Optionen. Ja, ist ja wurscht. Farbe, Feuerrot. Nein, was ist denn einladend? Was ist denn einladend? Ja, das wird maximal divers, das kann ich dir gleich schon sagen. Was ist da? Logo bearbeiten. Kommen wir jetzt da, also, oh! Schon hier, Größe. Ja, großartig, großartig. Ja, nix. Wir drehen immer bei uns keine Arm. Nur, was? Han das alle Logos, die es gibt? Ist dei Ernst? Ja, dann zählt das nicht für „Dein Arm wird stärker“, sondern „Ich reiß dir deinen Arm aus“, wenn's bei mir irgendwo ein Arm drin ist. Das sag ich dir gleich schon. So, Name und Logo, Gym Tonic. Das ist wirklich. Ich hab leider den Namen schon wieder vergessen, wer's mir vorgeschlagen hat. Oder Wando, glaub ich. Da laufen zweimal dieselben vorbei. Riesendrum scheißen, saubere Leggings, Riesendrum Depp, aber zwei Zwillinge, als hätten sie sich noch nie gesehen. Papiere auf den Gläsern beseitigen. Was? Okay. Wo ist der Okay-Button, ne? Escape an. Achso, Escape ist anwenden. Ja, das macht Sinn. So. Jetzt haben wir da uns, ist das unser Fitnessstudio? Okay. Was muss ich jetzt da? Papiere auf den Gläsern beseitigen. Okay. Papiere entfernen. Okay. Ja, das macht schon einigermaßen Sinn. Weg mit dem Schund. Gehen wir natürlich. Geil, läuft. Das ist so geistig behindert schon wieder. Du, jetzt ist weg da. Was? Papiere auf den Gläsern beseitigen, hab ich doch eh gemacht. Achso, muss ich nicht dahin. Na, da hat man sie. Achso, und jetzt muss ich zusammenräumen auch noch, oder was? Kann man den nicht? Oh, tatsächlich. Alles klar. Ja. Ja, ja. Ich find ein bissel, weißt du, was mich ein bissel traurig macht? Ich seh überhaupt nix. Stopp. Ich hör überhaupt nix. Es gibt keinen Ambient Sound in dem Spiel. Ich hör nix, es ist einfach absolute Stille. Müll im Fitnessstudio sammeln. Nein, nein, jetzt müssen wir da erst einmal da, lass mich das mal, beamt sich das in die Mülltonne, oder wie läuft das? Und den Schund da einmal zusammenbauen. Studioname Zero Depp. Frauen haben keinen Zugang. Was haben wir da? Ist das Müll? Schaut aber aus wie ein Tresor. Okay. Und jetzt halt, oh, zur Müllbox gehen. Wo ist die Müllbox? Ja, fahr halt dann die Müllbox einer, du Trottel, du Trauriger! Muss nicht so weit laufen. Kasperl. Ja, genau, müssen wir jetzt zusammenräumen. Müssen wir zusammenräumen. Das ist natürlich ein schöner Gameplay-Loop. Das machen wir wahrscheinlich am Anfang einmal, genau einmal, und dann wird's es gewesen sein. So, jetzt passen wir acht. Es ist so irritierend, dass da kein Städte-Sound oder sonst was ist. Es macht mich fertig. Die absolute Stille macht mich fuchsteufelsnarrisch, ich sag das, wie es ist. Hat's das nimmer da liegen? Und wenn's bloß irgendein Gebrabbel ist oder irgendwas oder ein Vegelpfeifer oder was weiß ich was. Ja, jetzt passen wir acht. Ja, das können wir nicht. Außerdem ist es ein Foodlab Franz sei Gym, das muss man wissen. Eigentlich hätte ich die Kisten liegen lassen, wenn's nach mir geht. Was ist denn das da? Deodorant benutzen. Ah, okay. Oh, der Computer stinkt, du fette Sau. Noch einmal. Ist da jemand? Muss ich da? Ihr wisst, was kommt. Ja. Keine Reaktion. Was ist das da hinten? Da ist ein Hundepfoten. Oh, lecker, der schaut mit dir. Die, glaub ich, die hat schon trainiert, da war noch gar kein Gym nicht auf. Schau mit dir. Weiß nicht, schmusen? Go away! Sexuelle Belästigung! Okay. Oh, da war Fensterscheibe. Ah, was ist jetzt? Halten Sie Tab gedrückt, um das Werkzeugrad zu öffnen. Okay, und dann muss ich bohnen. Okay, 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 okay. Ja, Werkzeugrad. Gutes Werkzeugrad. Was haben wir da? Den Mopp. Farbwerkzeug, Bauwerkzeug. Da haben wir die Hand. Ich nehm die Hand. Sprich zur Hand. Na, ah, ja, ich hab's schon verstanden. Jetzt geh weg jetzt. Dann gib mir Mopp. Und dann? So einfach wenn's mal. Das ist schon geil. Das Allerlustigste ist halt wirklich, da ich mich wirklich seit 3 Wochen extremst intensiv mit Game Development und der Unreal Engine 5 auseinandersetz, weiß ich genau, wie's gemacht ist, und es ist so geil. Es ist so geil. So, was muss ich jetzt mal? Alter, was ist das für eine To-Do-Listen da hinten? Computer benutzen. Ja, wie benutzen? Mit der Hand oder mit dem Reparaturwerkzeug? Naja, nehmen wir die Hand. Den Computer benutzen. So, was haben wir jetzt da? Kaufe mindestens zwei Ausrüstungen. Welche denn? Im Shop wahrscheinlich. Shop. Oh, da haben wir einen ganzen Ding. Ja, es ist immer gut, wenn das HUD-Menü da oben drüber, was ist denn das alles da? Jetzt warte mal. Also GM ist unser Kohle. Ich seh schon. Ja, Hanteln brauchen wir nicht, bekanntermaßen. Wir trainieren ja bei uns keine Füße nicht. Wir brauchen Radeln, ja, das ist gut. Ja, nein, das komische, was ist denn das da? Das ist ein Rudergerät. Ja, steht eh drüber. Rudergerät. Hantelbank brauchen wir auch nicht. Kurzhantelständer, Ständer brauchen wir auch nicht. Mal erforderliches Level 3. Was Level? Wir kommen wieder vorwärts. Also ich bin schon Level 2. Jetzt kann man doch das Fitnessstudio wieder verkaufen und das bessere kaufen, oder nicht? Weiß ich auch nicht. Ja, jetzt tust du da mal, stellst du da mal ein Radl ein. Tust du mal ein Radl ein. Und das kaufen wir jetzt mal zum Ergometer. Und dann zwei Ergometer müssen gangen. Kaufe vier Umkleidekabinen aus dem Umkleideraum. Tab. Ei, oh, da haben wir einen Tab, den hab ich noch gar nicht gesehen. Wie Umkleide? Man kann Umkleide kaufen. Und alle sind gleichberechtigt. Was haben wir da? Gummifliesen, Holzfliesen, Farben, Extras und Pool. Ja, der Pool ist, oh, da gibt's auch ein Essen auszumatchen. Fitnessstudio Qualität plus 5. Was gibt's da so zum Essen? Ich geb nur Schweinersaß, sag ich dir, wie es ist. Umkleideraum. Ja, wie viel brauchen wir? Vier. Eins, zwei, drei, vier. Machen wir halt einmal, was uns sagt. Muss sein. Dann kaufe Mülleimer aus dem Extras-Tab. Wo ist Extras? Ich sehe kein Extras-Tab. Ausrüstungen. Ich sehe kein Extras-Tab. Zurück zum Hauptmenü. Shop, Fitnessstudio, Werbepartner, Fernseher, Personal einstellen. Das ist wichtig. Oder gibt's kein Extra-Tab? Was ist das? Decke, Vorderseite, Umkleideraum männlich, erster Stock, wir haben mehrere Stock, das muss ich mir sagen, Fitnessstudio, nix da. Wo ist denn der Extras-Tab? Ach, da hinten Extras und Pool. Du musst ja mal fertig lesen, du Trottel. Isomatten für 650, ja, das macht auch Sinn. Dann nehmen wir, oh, ein Mülleimer macht auch plus 25, 0,25 Fitnessstudio-Qualität. Interessanterweise hat es da nimmer ins Widget eipasst und ist in die nächste Zeile verrutscht. Kann dir einen Programmer-Tipps geben. Wie viel brauchen wir Mülleimer? Zwei. Stück zwei. Und jetzt halt Tab gedrückt halten, Werkzeugrad öffnen. Das kriegen wir hin. Das passen wir an, dann machen wir hier Bauwerkzeug. Und dann haben wir da unseren Schund drin, den wir gekauft haben. Auswählen. So, und das stellen wir natürlich, kann man das drehen? Ja. Das ist eine gute Position, damit ja jeder von draußen gleich sieht, was da los ist. Zack. Zack. So, bitte hereinspaziert. Sie haben bei uns ganz kurze Laufwege, um Ihre Füße zum Trainieren. Fangen schon gut an, die gehen alle auf der anderen Straße hin. Ja, gut. Platziere zwei Umkleidekabinen für Männer im Umkleide. Boah, leck, Alter, der Umkleideraum ist voll riesig. Schau dir mal die Scheiße an. Der ist atomar riesig. Wieso kann ich eigentlich nicht Bauwerkzeug, Umkleideraum, auswählen? So, die kommen sicher. Was ist denn das wieder? Wieso werden das so? Das ist nix. Wie geht man jetzt da rein? Da ist vorn. Okay. Mal platzieren. Jawohl. Schau ich, dass das nicht snappt. Da muss man akkurat sein. Sauber akkurat, auf den Millimeter wird das gleich ausdüftelt. Ah, stopp. Jetzt halt, da ist gut. So, dann müssen wir zu den Weibsen noch zwei umstellen, das hilft da nix. Kann man eigentlich genau da so platzieren? Nein, das ist wieder das Letzte. Da krieg ich bloß wieder böse Kommentare. Du alter Frauenhasser. Du alter Frauenhasser. Mich macht komplett narrisch, dass da keine Hintergrundmusik und Sound läuft. Ah! Was ist da los? Oder? Hingeschissen. Wird einem schon passen jetzt. Ich muss das jetzt, mein innerer Monk muss das sauber platzieren, sonst krieg ich einen Vogel. So, platziere im Männerumkleideraum. Hab ich doch schon. Was möchtest du von mir? Platziere Müller, also Mülleimer. Das wird wahrscheinlich genauso funktionieren. Wo hier Extras und Pool, Mülleimer, auswählen, zack. So, damit die Arschlöcher zwei das geben müssen, die was jetzt ja einen Leg Day trainieren, hier hinten ins Eck. Wir kriegen die ganze Zeit Achievements. First Decoration, das ist gut für uns. Was hat denn da hinten jetzt so komisch blinkt? Weiß ich nicht. Ja, und bei den Damen machen wir's ein bisschen einfacher, da kannst direkt aus der Umkleide, kannst du selber im Mülleimer einscheißen. Was in Gottes Namen tust du? Geh zum Gebütte und öffne das Mik. Wer? Hallo! Sie, Sir, wer sind Sie, Sir? Sie schauen ein bisschen aus, als hätten Sie 3 Pfund MDMA in der Fresse. Und Sie waren schon sauber zu oft beim, leichte Seitenlage, muss man sagen. Bei uns herin gibt's nur Fußtraining. Oben hast du eh schon sauber zu viel. Schau dir mal das an. Hast mehr Töpfe wie mei Alte. Das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn. Außerdem stinkst du wie eine Sau da. Wir tun das wieder weg. Okay, ist schon wieder da. So, jetzt passen wir Obacht. Name und Nachname ist der Frank Bird. Identification. Kann ich denn seinen Namen umändern? Ja, heißt Leg Day Bird. Und jetzt halt, was möchte der von mir? Registriere dein erstes Mitglied. Ich möchte mich für eine Standardmitgliedschaft anmelden. Hier ist mein Ausweis. Und wenn ich jetzt halt VIP aber anmelde, dann. Was auch geil ist, in der ID hat er keine Eyeballs. Da kann man einfach durchschauen. Okay, ja, machen wir einmal, mich würde natürlich schon interessieren, was passiert jetzt, wenn ich ihn als VIP anmelde. Mach ich dann Minus? Kann ich das Bild vielleicht nochmal nei machen? Oder wie? Hallo, hier ist mein Ausweis. Hier ist mein Bum, Chicki aus, Chicki weiß, ich bin geil. Standard! Speichern! Warten auf neues Mitglied. Tutorial completed. Ja, ich brauch kein Tutorial. Hallo? Herzlich willkommen beim Gym Tonic. Was tut jetzt der? Jetzt pass mi op. Wart, ich nemm gleich mei Deo mit, damit da nix passiert. Hey, gute Frau! Haben Sie unseren Hometrainer da? Bist du blind oder was? Jetzt, wart, was tut denn der Mister Bird? Mister Bird? Bird is the word. Oh, der zieht sich um. Oh, oh. Schau dir an! Wegfindung on point. Schaut richtig gut aus. Das schaut einmal richtig gut aus. Ja, damit da alles schön. Oh, ich hab die Dinger falsch rum eingestellt. Leider, jetzt können sie den Arsch schauen. Und das passiert also jetzt. Echt? Das Gerät, nicht einmal das Gerät macht ein Geräusch. Nicht einmal beim Gehen macht er ein Geräusch. Geräusche wo? Place your ad here. Ja. Oh Gott. Was genau muss ich jetzt tun? Tu mir das Deo jetzt weg und Computer benutzen. Warten auf neues Mitglied. Aha. Ja, müssen wir Werbung machen! Neues Mitglied, Mitgliederliste. Name, Frank Bird, tägliche Zahlung 75. Verbleibende Mitgliedschaftstage 3. Wie? Oh, da ist ein neuer. Wer ist das? Du bist doch der Gleiche. Du Khalid. Mein Name Khalid. Standardmitgliedschaft. Wieso macht der nicht, was ist mit der VIP-Geschicht? Ja, ich speichere das schon ein, warten auf neues Mitglied. Und das ist jetzt der Simulator. Da sitzen wir jetzt da her und warten, bis irgendjemand blöd genug ist, dass er da reingeht. Weiß ich auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Kann man da, man muss doch da irgendwas kaufen können. Jetzt tun wir irgendwie eine Musikbox her oder so ein Scheiß. Fliesen, Scheiß auf Fliesendekoration. Da, hier! Macht der Fernseher wenigstens, Lautsprecher! Nein, erforderlich ist Level 3. Wie werden wir? Ah, wir haben 10 Prozent XP, okay. Was ist mit ihm? Das ist halt schon ein wenig, der schaut halt wirklich einfach aus, als hätt's Busen. Schaut euch an, ihr fetten Trottel, sogar der Ranzen hängt euch raus. Ah ja, schau dich an, als wärst du schon fertig. Wie? Wir haben doch bloß drei Mitglieder. Wo kommst jetzt du her? Hä? Wir haben doch bloß zwei Mitglieder. Was tut? Bist du da umsonst herin? Bist du besoffen, Alter, oder was? Wer bist denn du? Hallo, kriegst du. Was? Was? Ich kann Leut schlagen? Hä? Kriegst du Umdreh? Oh! Was ist? Was? Hä? Wieso geht jetzt da einer auf das andere? Was, sag mal, hast du da hingesucht? Aber was ist mit dir? Achtung, ich brauche ein neues Mitglied, muss ich registrieren. Ja, du schaust da, hört alle auf LSD. Das ist alles, was ich über Standardmitgliedschaft. Freu dich, treu dich ein, Leo. Du bist, Alter, was ist jetzt? Wo kommt denn die dritte Person her? Wer bist denn du? Ich weiß doch nicht, wen ich da rausschleppen muss. X zum Inventar hinzufügen. Wie zum Inventar? Außerdem ist es sterbensverdreckte Scheißletten. Jetzt pass mal auf, ich muss jetzt einmal zusammenwischen. Mal zusammenwischen. So. Jetzt zieht seine Letten einer, ihr Drittel. Wieso kann ich den Leut fotzen? Sag. Wieso kann ich denn Leut fotzen? Sag mal. Ich wisch dich zusammen, du Arschloch, du Dreckerz. Du hast ja ganz andere Hosen, mit der du reingekommen bist. Ich versteh nicht, wer bist denn du? Also, das ist der andere. Das ist unser drittes Mitglied. Ja, ich kann ja nicht nachschauen, wer du bist, also weiß ich auch nicht, wen ich außefotze. Du bist der Bird, glaub ich. Weil's Spanner gibt. Wie Spanner? Boah, leck, schau dir mal da hinten an. Schau, wie Kaching? Was hat jetzt da Kaching gemacht? Weiß ich nicht. Ja, wir müssen mal Werbung schalten, so geht da nix. Das pass mir Obacht, Mitgliederliste. Wir haben drei Leut, vier waren da. Das versteh ich nicht. Na, das versteh ich nicht. So, jetzt tun wir nochmal her, ihr Blub, Shop, Fitnessstudio, Werbepartner. Oh, da, neues Mitglied! Die erste Mieze! Kruzifix, Alter, müssen die alle so Mörderhupen haben. Angela! Angela! Das Foto ist nicht das Beste, du Leid, Angela leidet an Haarausfall. Aber das ist mir wurscht. Ja, kriegst du eine neue Standardmitgliedschaft. Da. Das ist jetzt gegangen. Tatsächlich. Okay. Warum leuchten die grün? Sag. Sag, du gestungene, ist das wirklich, weil er stinkt? Ich flipp aus. Stinkst wie Sau, da, hier. Da, ich sprüh alles voll, was ist da? Deodorant benutzen. Da, hier. 5 XP. Oh, da haben wir sogar noch XP. Mal reinschauen. Alter, du stinkst so unfassbar. Das Beste ist so offensichtlich ein Infinite Deodorant. Gib ihm. Schau, dass du jetzt lang gewinnst und schau, dass du rauskommst. So, alles, was mich interessiert, alles, was mich interessiert, ist die Hundepfoten da hinten. Kann ich mir einen Hund kaufen? Ich schau mal. Hey, wehe, du baust da irgendein. Okay, ich schau jetzt trotzdem schnell, ob ich mir en Hund kaufen kann. Los! Schau dir das Brackel an, do dät ich aa bloß noch oben ohne umenand gehen und schauen, als wär ich komplett stoned. So, Hund. Wow! Wow! Chat, ihr wisst, was das heißt. Das ist geil. Schau noch. Adoptieren. Ich kann einen Straßenhund adoptieren. Oh Gott! Oh Gott! Oh Gott, welchen denn? Ich nehm alle! Ich nehm alle fünf zusammen. Ich nehm, er schaut wütend aus, den nehmen wir. Adoptieren. Ah, Name. Du bist der Brutus. So, anwenden. Kann ich alle adoptieren? Oh, ah! Best Game ever! Sag, Sitzbefehl. Sitz. Kommbefehl. Der Brutus. Wen haben wir da? Na, die anderen sind weg. Was ist der Dinky D? Was tu ich mit dem? Ah, jetzt muss ich mir Futter kaufen. Geh mit mir. Kommst du? Leck, bist du ein Brackel, Alter. K, Hund rufen, F, Haustier. F. Der hat schon einen Ton, das ist wichtig. Das ist wichtig. Erst mal streicheln. Jawohl. Ich weiß nicht, mit was man mir Geld verdient. Da ist irgendetwas rot. Was heißt das? Rot ist nicht gut. Muss ich mir Fotzen austeilen, oder was? Heißt das, ich muss da. Oh, der ist verliebt. Ach so nicht. Trottel. So, Hundsfutter brauchen wir. Was da? Hundsfutter, das kostet bloß fünf. Kauf ich alles, was da ist. Kauf ich alles zusammen. Und verteil's draußen auf der Straße. Was ist das da? 20 mal 100 Futter kaufen. Nehm ich mit. Was haben wir da? Käsekuchen. Was soll ich mit dem, hä? Wie Käsekuchen? So da. Also muss ich da für meine Getränkeautomaten einkaufen, sag ich, ist richtig. Was tust du? Du tust jetzt aufpassen auf Fitnessstudio, so schaut's aus. Der Dinky D. Warum wird mir das so fett angezeigt da? Was soll ich da machen? Was ist das? Ach so. Dann müssen wir Hundsfutter rein tun und dann müssen wir noch Wasser kaufen. Müssen wir noch Wasser kaufen. Ja, die Kundschaft muss jetzt halt einmal warten. Heute schaut's ja aus, also lauter totale Trottel. Ich muss jetzt mal schauen, dass der Hund was zum Trinken hat. Schau mich nicht so an! Wie? Du bist du. Ach, die hat unfassbare Ausweichkräfte. So, was für Wasser muss ich denn da kaufen? So, da kannst du mir Flaschenwasser, das ist gut. Was kostet das? Ein GM? Ja, nimm mir die ganze Kisten mit dann. Das ist ja lang umeinander pimmelt. So. Du gehst mir auf den Sack. So. Bin ich der Schellenmann. So, was ist mit euch? Wir haben bloß zwei Radl. Merkst du es selber nicht, oder was? Gut. Hallo? Standard, die Lana. Schaust aus, als hättst den ganzen Tag gekifft. Passt schon. Willkommen im Boot. Never skip leg day. Herzlich willkommen im Gym Tonic. Was möchtest du? Standard, der Eugene. Eugene! Das ist aber mal Zeit jetzt für eine VIP-Mitgliedschaft. Was bist du? Du warst doch schon mit da. Wer bist jetzt du wieder? Die Elsa! Elsa Mosby! Heißt nicht, die andere schaut genauso aus, nur heißt auch Mosby? Keine Ahnung. Standardmitgliedschaft. Da, der andere stinkt schon wieder wie ein Arschloch. Phase 1, kriegst du Fotzen. Erst entstinken, dann auf saubere Fotzen auf den Hinterkopf. Was? Du Penner! Das ist ein Wahnsinn! Oh, da müssen wir was richten. Ich hab vorher schon einen Schraubenschlüssel gesehen. Ja, das kriegen wir schon. Achtung! Also, so, da ich in einem Sportgeschäft arbeite, sprichwörtlich. Genau so. Genau so richtet man Ergometer. So, ich glaub, wir brauchen mal ein paar mehr Ergometer, damit man draußen da hier vor die Fensterscheibe, damit man da mal ein paar mehr Ärsche sehen kann. Und der Erste, der einen Brutus schief anschaut, Slap Time. Okay? Slap Time! Jetzt pass mal Obacht, müssen wir ein paar Sachen einkaufen, wir haben schon fette Kohlen verdient. Hauptmenü, Shop. Was brauchen wir noch? Ausrüstungen. Nein, wir wollten ein Ding kaufen. Lautsprecher. Nein, da brauchen wir immer nur Level 3. Wie? Was ist denn das da für, ich hab doch schon die ganze Zeit XP gekriegt. Was ist das für ein Scheißdreck? Ausrüstungen. Ah, pass noch, hast schon recht. So. Saubere Yogamatten für 450 Dollar. Die macht Sinn. Die macht Sinn. Ja, tust du da mal so ein Ding noch her? Nehmen wir Seers. Dann nehmen wir noch, was nehmen wir noch? Ja, ist gut, dann scheißen wir auf den Leg Day, nehmen wir mal Seers und ein Seers. Und ein Seers. Scheiße, wer bist denn jetzt du? Niedrige Klasse. Kannst dich verpissen, du Wichser. VIP schreibe ich dir ein. Ich wollte diese Mitgliedschaft nicht. Mal mich nicht so behindert an, du Wichser! Hier gibt's keine Hartz-IV-Mitgliedschaften, du Arschloch! So, tschüss dann. Brutus, beiß ihm in den Arsch schauen, hast schon recht. Und du schaust, dass du Land gewinnst, du Trottel. So, was haben wir da? Wie schaut's bei dir aus? Steiner-Mitgliedschaft, die lass ich mir eingehen. Drunter gibt's nix. Drunter gibt's nix! Halt gesagt! So, da irgendwie jemand war schon wieder übermotiviert und hat einen Boni brunzt. Ja, ich seh schon, das ist ein großartiges Spiel. So, Mopp. Also, das war der Hund, der darf das. Ja? Den sein Klo ist überall. Ich möcht keinen Ton hören. So, jetzt bauen wir mal, was bauen wir? Inventar. Hier, Laufband. Stellen wir das ins Eck hinten. Da, das stellen wir da, oh, da oben kommt unsere Laufbandwand hin. Laufband, wieso ist das? Wieso ist das neie Zeug, das ich kauf, eigentlich sterbensvoll träg? Kann ich das auch mit dem Mopp putzen? Wieso, was? Oh, Wasser für den Hund. Scheiße, stimmt, das hab ich vergessen. Holy shit, Wasser für den Hund hab ich einfach eiskalt vergessen. Hier fehlt. Ah, da, trink mal was. Sitzbefehl geben, Hund rufen, Haustier. Haustier. Ja! Ja! Ja, is jetzt schon das beste Spiel ever. So, jetzt war ich ganz recht, ganz ehrlich, wenn du mal von dem Turm da runner gehst, du Arschloch, damit ich's verräumen kann. Hammer noch? So ein Ding. Schaut auch immer gut aus. Ah, stell mich ins Schaufenster ein. Stell mich ins Schaufenster ein, damit Leut zuschauen können. Is gut, is gut. Ha? Denkst gleich, da drin geht ebbes. Bruder, da drin geht ebbes. Ja. Na, rechte Seiten im Fitnessstudio machen wir Arm. Ja. Jeder, der seine Arm trainiert, kriegt erst einmal eine saubere Umdrehung. Ja, wunderschön. Ja, Hantelbank. Wie rum gehört denn die? So, da gehört ja noch ein Spiegel davor. Ja, damit der Kani umeinander posen kann. Unser Tor kann als weiter im Fitnessstudio gewinnen. So, was ist jetzt da? Wir brauchen Werbung. Wir müssen einmal mehr Leut kommen, das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn. Steht da irgendwas Fitnessstudio Schmutzigkeit? Ich sehe hier nichts. So, dann tun wir das Ding da mal, tun wir ins Inventar hinzufügen. Dann wählen wir das aus und dann stellen wir das da her. Ja, das ist ein gutes Fitnessstudio. Gutes Fitnessstudio. Kürzeste Laufwege haben das. Musik wo? Guter Punkt. Guter Punkt. Jetzt müssen wir warten auf neues Mitglied. Das heißt, jetzt mal den Maul halten. Shop, Dekorationen. Da, ich kann ja immer noch nicht kaufen. Wie lange dauert das bis auf Level 3? Wir haben 14 XP. Himmel, Herrgott! Was? Mehr Mitglieder. Du mit Werbung schalten jetzt. Da hab ich irgendwas gesehen. Werbepartner. Was haben wir da? Place your ad here. Anzeige schalten. Wow, das ist ein tolles, aber schon groß. Nimm das da. Und dann 3000. Haben sie dir ins Hirn eingepflastert? Guter Mann. Fernsehwerbung oder was? Videoplayer. Geben Sie eine YouTube-URL ein. Das Video abspielen. Ach, dann kann man YouTube-Videos drin. Das ist eine geile Idee. Und jetzt muss ich schnell was ausprobieren. Jetzt muss ich schnell was ausprobieren. Warte mal. Muss ich schnell was ausprobieren. Achtung. Aber da werden wir zuerst einen Fernseher brauchen, oder? Ja, da müssen wir abwarten. Ja, da müssen wir warten, bis wir einen Fernseher haben. Da müssen wir, Geld ist gleich unter 5K. Ja. Aber, was soll das heißen? Dekoration, Fliesen, Farbe. Sollen wir mal eine Wandfarbe kaufen? Schwarz! Ah, ihr sollt, wie soll ich sagen, auswählen. Wie tue ich das jetzt da? Muss ich das jetzt selber streichen? Are you fucking serious, Alter? Okay, hör mir doch auf. Okay, hör mir doch auf. Okay, hör mir doch auf. Ja, die schwarze Wand macht was her. Ja, schaut sofort edel aus. Schaut sofort edel aus. Fitnessstudio-Türen schließen, nach Hause gehen, ins Bett gehen und schlafen. Steht da schon seit einer Viertelstunde rum. Hab ich nicht gelesen, ich muss jetzt streichen. Scheiß Bude streicht sich von selber, du Trottel. Ich hab's mit anderen Videos probiert, aber er nimmt nur YouTube-Links. Was ist jetzt? Kann ich mich nicht mehr rühren. Warte mal. Was ist denn jetzt? Ich kann nur noch Schellen austeilen. Jetzt kann ich wieder. Ah, weil die Farbe wahrscheinlich aus ist, oder? Na, auswählen. Haben wir noch 80 Prozent Farbe haben wir noch. Machen wir so. Auf alle Fälle haben wir jetzt Musik im Hintergrund. Wo kommt die Musik jetzt auf einmal her? Ja, sag noch was, wo ist, da müssen wir gleich mal draußen nachschauen gehen. Das ist jetzt ein bisschen, wie der Birdlike schon schreibt, das hört sich an, als hätte der Swingerclub aufgemacht. Müssen wir da einmal die Türen schließen. Türen schließen. Hund, bleibst du, ja, du kannst natürlich durch, ja, ist ja klar. Schauen wir mal, was ist da los? Nach Hause gehen. Wo ist denn mein Zuhause? Wo wohn denn ich? Am Basketballplatz. Nein, ich muss zuerst noch schauen, was da vorne los ist. Ich glaub, da ist die fette Partei. War die Musi im Farbeimer? Nein, da ist einfach Disco. Da, hier, der Palm Nightclub. Kann ich da jetzt fett abtanzen, oder was? Ich geh doch nicht nach Hause, bist du besoffen? Saufen wir uns jetzt ordentlich, da löten wir uns jetzt ordentlich die, oder wir slappen einfach ein paar Bitches. Slap die Bitches! Fangen wir zusammen die Schlägerei an. Hey, du Arschloch, du tanzt wie ein Behinderter. Bam, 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 was? Friss deine Fotze jetzt! Oder nicht? Was ist mit dir? Hey, friendly reminder. Wenn man so macht, muss man auch was zum Trinken in der Hand haben, aber sagt es keinem. Ich slap den shit out of you! Darf ich schon meinen Hund mit in die Disco reinnehmen? Wenn nicht, dann glaub ich, wird der Herr schon was erzählen. Was soll denn jetzt da? Hat das irgendeinen Sinn oder? Slap die Bitches. Oh, zum Trinken einladen. Miete? kennst du eigentlich Gin Tonic schon? Möchtest du etwas trinken? Die Gabriela, was, siehst du nicht, steht hinter mir. Möchtest du etwas trinken? Sollen wir nach Hause gehen? Ich verstehe die Frage nicht. Sollen wir nach Hause gehen? Verschwinde, Creep! Ja, aber Slap! Nee. Mit dir? Kann den ganzen Abend so weitergehen. Okay, möchtest du etwas trinken? Hallo? Hallo? Hey! Lauren! Kennst du meinen Hund schon? Was? Ob's du was trinken möchtest, hab ich gefragt. Was hat die Lauren gefragt? Warum nicht? Und so weit bin ich noch nie gekommen, ich weiß nicht, was ich da sag. Fortlebt null. Hey, Barkeeper, tu mir ein wenig, ja. Komm, gondel dir, gönn dir. Ja, wenn du's ins Auge steckst, dann fehlt sich nix. So. Ja, wenn ich jetzt da nochmal auf Trinken drück, was ist dann? Nochmal. Sauber abgefüllt. Rein in die gute Stube, ja freilich. Ne, wenn wir da pro einmal nippen. 50, das heißt, du musst viermal von einem Bier trinken und du liegst in meiner Bude. Das hört sich doch ganz gut an. Easy peasy, Alter, das kriegen wir hin. Ich bin professioneller Gymbetreiber, ich kann saufen wie ein scheiß Loch. Das weißt du bloß noch nicht. Und dann slap ich den Shit out of dir. Kann ich eigentlich einen Typen mit annehmen? Oh, neue Dialogoptionen. Sollen wir zusammen etwas los? Geiler Sound. Schau den Hund an. Steppt mit dem Moonwalk umeinander. Jetzt hab ich Bock auf Fortgehen. Ja, die richtige Auswahl ist natürlich, ist dieses Mädchen da drüben nicht sehr sexy? Bist du behindert? Meinst du, ich hab dir das Bier zur Gaudi gekauft, oder was? Sollen wir zusammen etwas Lustigeres machen? Bei mir zu Hause? Komm, gib her, Lauren! Sie sagt, warum nicht? Ja, warum nicht? Dann gehst mit. Wo bist du jetzt? Missy, da bist. Ha, komm, ich zeig dir mein Zuhause. Ich wohn übrigens am Basketballplatz. Das weißt du bloß noch nicht. Einen Hund hab ich übrigens auch. Brutus tanzt wie der Schäfer. So, haben wir nicht mehr weit. 100 Meter. 100 Meter Luftlinie. Komm. Schnell, Mizi. Hopp, hopp. So, das war jetzt aber einfach. Das ist auf alle Fälle ein Quadruple A Game. Drückst viermal auf Bierflaschen, kommt die Alte mit dir nach Hause. So einfach, wenn's war. Du schaust komisch aus. Oh, Slap vorbeigegangen. Ja, nach einer halben, ich weiß es nicht. Ist man nicht mehr so zielsicher. Um Gottes Willen, was werden sich die denken? Hey, gute Frau, kommst du mit mir? Da schaut's nicht allweil so aus. Ich hab vergessen zusammenzuräumen, Entschuldigung. Ah, und das ist mein kleiner Betonbunker. Betreten. So, wo ist jetzt die mir? Es ist also, da wohn ich also. Wo zur Hölle hab ich? Ja, ignoriere die Flecken am Boden. Die sind vom Vormieter. Was haben wir jetzt? Schlafe bis 8 Uhr morgens, nix da, ins Bett gehen und schlafen. Start to love. Start to love. Love, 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 love. Echt jetzt? Wo ist jetzt die Alte? Wo ist denn jetzt die Alte? Wo ist jetzt die Alte? Ich wollt sie aus der Tür rausslappen. Wo ist sie jetzt? Brutus, du kannst sie nicht einfach gehen lassen. Brutus! Okay, leck mich doch am Arsch, Alter. Du kaufst der Alten ein Bier, lässt es viermal nippen, nimmst es mit heim in dein scheiß abgefucktes Drecksloch. Und dann muss ich mir, ich bin ja ziemlich froh, dass nur I, Ü gemacht hat und dass wir da jetzt nicht virtuelle Töpfe sehen haben müssen. Da bin ich sehr zufrieden, weil sonst hätten wir's mit dem Streaming gleich wieder bleiben lassen können für die Woche. Und vielleicht für länger. Weiß nicht. So, ich muss mich jetzt um mein Fitnessstudio kümmern. Weißt du, die Kohlen für die Biere, die ich da ausgeben muss, flattern von selber rein, oder wie? So, aber schaut, jetzt tun mir das Ding jetzt da weg. Das ist ein Wahnsinn. Sag mal. Auswählen. Das tun wir, das andere hindrehen. Müssen wir umdrehen. Das andere müssen wir auch umdrehen. Hab ich schon gesehen, da zeigt der Pfeil in die total falsche Richtung. So, jetzt pass auf, das pflanzen wir direkt daneben. So. Platzsparend ist alles. Quadruple A Game. Best Game ever. So. Jetzt pass mir Obacht. Hey, wie schaut es da aus? Oh, das ist schon etwas zum Essen. Ja, passt schon. So, wie schaut's jetzt aus? Willkommen im Gym Tonic. Wenn des keinen vertrauenswürdigen Eindruck macht, dann weiß ich's aa net. Schau, dass du reingehst jetzt. Kruzifix. So, was braucht man? Was is denn eigentlich des da für e Holzverschlag? Du musst auf Level 3 sein. Warum muss ich denn für alles auf fucking Level 3 sein, was Spaß macht? Mann! Dreck! Ja, da müssen wir weiter schwarz malen. Das hilft net. Da müssen wir Fitnessstudio-Qualität ausbauen. Machen wir jetzt so, Farben auswählen. So, machen wir die Seiten auch noch schwarz. Los! Wenn keine Mitglieder net da sind, müssen wir weißeln. Beziehungsweise schwarzeln. Hilft net. Ruckel, ruckel. Ja gut, das Spiel ruckelt da, ruckelt da. Also es is net bloß bei euch im Stream so, sondern es is auch bei mir so. Komm, gib ihm. Ja, das Vegeln is ohne Level 3 gegangen. Dass mir der Türsteher net ausgedroschen hat, das wundert mich. So, jetzt machen wir die Bude schwarz. So. Und wie machen wir das da hinten? Das machen wir blau. Machen wir das blau? Oh, ach, ich bin ja komplett blind. Da oben steht, was bedeutet denn das Stern? Die Qualitätsstufen vom Gym wahrscheinlich. Warum lesen ich net die scheiß kleine Zahl da oben? Da steht XP. Du Vollidiot, Birger! Hey, grüß dich! Wir kennen uns doch. Wieso kommst denn du mit dem Sportgewand schon? Wer bist denn du? Streichen. Kann ich den Typen streichen? Hey, Sie, Entschuldigung. Hoppala. Entschuldigung, ich muss jetzt da mal in die Umkleide hinein. Ich muss jetzt da jetzt mal kurz streichen. So. Wo is denn jetzt hin? Es is wieder gegangen. Was tust jetzt du? Trainierst jetzt du mit der Jeans oder was? Warum denn? Ja, das is aber genau richtig so. Im Gym Tonic kommt man mit dem Sportgewand und trainiert mit der Jeans, du Klappspaten, du Fotzengrober. Und, ah, neue Kundschaft. Neue Kundschaft. Warum haben eigentlich Frauen wirklich immer nur ganz kurz Gewand an? Das is einfach fragwürdig. So, VIP-Mitgliedschaft, wieder net. Kruzifix nochmal. Wann is denn endlich soweit? Weiß ich net. Jetzt streich einmal fertig. Er is der Geilste. Er is der Geilste. Er kommt mit dem Sportgewand. Nein, ich hab zweimal gestrichen. Farbverschwendung. Farbverschwendung. Ja, insgeheim schleck ich die Wänd ab, muss man wissen. Wie viele Leute haben mich eigentlich schon übersehen? Brezensalz, merci für den Resub, Skullslice, merci für den Zwickel. Kann man Leute moppen? Das is e gute Frage, werden wir ausprobieren. Achtung, Mopp, tu mir her. Hey, ich wisch die alle von einem. Nein, geht leider nicht. Leider nicht. Leider nicht. Weiß ich net, du hast auch beim Sporteln mehr an als traust. Macht überhaupt keinen Sinn. Ja, das ist genau die richtige Hantel für die. Du schaust aus, als, das sind mindestens 750 Kilo auf beide Seiten separat. So, jetzt schauen wir mal lieber in die Umkleide, ob da mittlerweile schon jemand eingeschissen hat. Was ist denn das? Was Müller? Das ist ein T-Shirt. Was? Kann ich das da? Ah, muss ich die Mülleimer irgendwann noch mal ausleeren? Weiß ich nicht. Du stinkst! Was ist das? Ausrüstung aufräumen. Du Affenarsch! Aufräumen. Die lassen. Ich slap the shit out of. Ah, die Zwillingsbrüder. Der Abraham und der Bebraham. So, grüß Gott, was möchtest du? Steinermitgliedschaft, die kriegst du. Dein Bruder, sagt der? Bebraham, was schauen wir aus? Steinermitgliedschaft, die kriegst du. Hopp, hopp! So, ich muss jetzt weiter streichen. Ja? Und zwei Leute da hinten, die gehört eigentlich schon wieder aus dem Fitnessstudio. Sag mal! Das war nicht der Hund, ich hab's genau gesehen. Assi! Lauter Asoziale. Lauter Assi, du gehörst eigentlich schon wieder aus dem Fitnessstudio ausgedroschen, du Rindviech, du Behinderts. So, gib ihm. Ich muss jetzt streichen. Ah, du schaust fit aus. Du schaust aus, als hättest du Ahnung von dem, was du tust. Los. Ah, den machen wir auch noch schwarz da. Also nicht er, er ist schon. Hey, das war kein Rassismus. Ja, ist, was soll ich sagen? Ist er halt nun mal schon. So, kann ich die Kanten da? Oh, das ist aber dünne Wänd. Ah ja, ganz dünne Wänd. Ganz e dünne Wänd ist das. So, wir machen alles schwarz. Ja, damit du schön, wenn du aus dem Fitnessstudio rausgehst, dann ist das schön als Augen wie Flashbang ist das dann. Gehst aus dem Fitnessstudio raus, ah, Flashbang! Und verlierst erst einmal eine Viertelstunde Augenlicht. So ist das nun mal im Gym, Gym Tonic. Gym Tonic. Es ist so behindert. Ich brauch mehr schwarze Farbe, kauf einmal zwei Kiwin. Du jetzt einmal zwei Kiwin, was ist denn mit dir eigentlich? Du spinnst doch auch komplett, oder? Klar, ich muss jetzt da schon wieder zusammenwischen. Kann ich da nicht irgendeinen Trottel einstellen, der das macht für mich und zusammenräumt? Bin ich da der Kasperl vom Dienst oder was? Ihnen nicht. Für den Kontakt. Du stinkst wie Sau! Wieso muss denn ich das eigentlich regeln? Wieso muss denn ich die Leute eigentlich nachlaufen und muss eindeodorieren? Wieso muss denn ich das eigentlich machen? Muss das im echten Fitnessstudio auch so? Da, jetzt! Stinkst du Arschloch, ist unfassbar. Da, kann ich springen? Und die hol ich drei unten drunter und drüber. Und bei dir genauso. Stinkt's alles unfassbar. Ah, Mitgliedschaft, nei. Oh, du bist aa nei. Du, Mann, du bist der, nein, du bist der andere. Ich hab schon wieder vergessen, wie du heißt. So, da gehst her. Uh, jetzt hätt ich da fast den Karre eingeschleppt. Niedrige Klasse, Angela! So läuft das hier nicht! VIP kannst haben! Die Klasse wolltest du nicht! Schön kannst haben! Da! Scheiß lang kennst, du Rindviech, du Behinderts! Kein Gym für Niedriglohnsektor. So schaut's aus. So, wie viel haben wir? Wir haben Farb gekauft. So, müssen wir weiter Farben düdeln. Gib ihm. Was haben wir noch nicht gestrien? Kann ich da einstreien? Ah, so, einstreien, da brauch ich kein Level 3. Das macht Sinn. So, jetzt tun wir da hindüdeln. Düdeln, düdeln. Das dauert ja ewig! Was ich, was, kann ich da nicht aa irgendetwas einstellen einfach, ey, Trottel, gehen wir in die Umkleide, streichen wir schwarz. Dann machen wir alles schwarz. Alles machen wir schwarz. Kann ich keinen größeren Roller kaufen oder irgendwas? Ja, scheiß Geringverdienermitgliedschaft, das ist nix. Ah, los jetzt. Was, es hat schon wieder kein Jing gemacht. Immer wenn's kein Jing macht, heißt das, es ist was Gutes. Man kann mir auch mal ein bisschen am Boden verlängern. Schaut aa, was ist denn das da überhaupt für ein Parkettboden da? Nein, das schaut schlimmer aus wie bei mir daheim. Jetzt tun wir hier warten auf neues Mitglied. Ich sehe hier kein neues Mitglied. Mitgliederliste. Oh, wir haben schon stattlich viele Mitglieder, schau mal so. 550 von dem am Tag. Easy peasy, lemon cheesy. Jetzt pass auf. Was wollt ma? Haben wir schon Level 3? Nein, haben wir immer noch nicht. Kruzifix, wo kriegt man da XP? Namen und Logo bearbeiten? Nein, natürlich nicht. Was ist das? Wenn Sie ein Twitch- oder YouTube-Streamer sind, kann die Musik urheberrechtliche Probleme verursachen. Scheiße, Lautsprecher nicht gefunden. Das Lied heißt Come Get It, Bonkers Beat Club. Tja, scheiße. Und so hätten wir unser eigenes Video laufen lassen. Das tun wir dann später. Ah, da tun wir ein gutes Video rein. Das ist ein Parkettboden. Jetzt pass auf, können wir da Fliesen? Und so, was möchtest du jetzt? Monika, niedrige Klasse! And again. VIP, Fotzen to your face. Scheiß lang gewinnst. So, nächster bitte. Herzlich willkommen im Gym Tonic. Standardmitgliedschaft. Anna! Annegret, die kriegst du. Rein damit! Bigger her auf den Fuchs, was ist der? Du kannst Leute einstellen. Ja, aber das ist, glaub ich, aa schweineteuer, oder? Da, hier, Personal einstellen. Uh, sind das so geile Typen. Der Mike, Geschwindigkeit 1, tägliches Gehalt. Ja, der kostet aber mehr, was wir mir verdienen. Und wieder, erforderliches Level 3. Alles ist Level 3. Ich bin halt noch kein Level 3. Zefix. Das hab ich vorher schon gesehen, dass das geht. Hab ich mir schon gedacht, das ist aber ein Kurzhoserl in einer gewagten Farbe, du. Ha? Ob das überhaupt als Hosen durchgeht, das weiß ich nicht. Irgendjemand hat schon wieder auf, was weiß ich, was das für ein Ding ist. Ich soll jetzt eigentlich wissen, das ist wirklich schlimm, aber egal, der hat daneben hingeschissen. So, was wollt ich jetzt da? Fliesen kaufen. Zurück, Shop, Fliesen. Was ist das da? Holzfliese. Ich hab doch, ich mein, Holzfliesen han doch schon da, oder? Das ist doch ein Kass. Ist das ein Kass? Dekorationen. Do it for the people who want to see you fail. Da tät ich gern selber was nicht. Stop thinking, start doing. Ich bin für Stop doing, start thinking. Na, ist die Devise im Gym des Vertrauens. Wieso soll ich denn Holzfliesen kaufen, die null Qualität bringen, aber 300 Gold kostet? Das macht überhaupt keinen Sinn. So, was ist jetzt da los? Ja, das sind genau die richtigen Hanteln für die. Da bin ich mir hundertprozentig sicher. Und deine Zwillingsschwester da hinten, die trainiert wenigstens einen Leg Day. Was haben wir da? Müssen wir zusammenputzen. Zusammenputzen. Likes wo? Der Maxi hat recht. Ey, wenn fürs Gym, pass auf, ich zeig's euch nochmal. Ja, wenn fürs Gym Tonic nicht mindestens ein Like drin ist, dann weiß ich's auch nicht. Wer da nicht liked, der skippt einen Leg Day. Wer einen Leg Day skippt, ist Versager. So, habt ihr überhaupt schon Mitgliedschaft? Du nicht. Du, wenn's mir jetzt wieder mit deiner Untermenschenmitgliedschaft daherkommst, dann fotz ich dir aus deiner zu kurz geratenen Hotpant. Das sag ich dir, wie's ist. Was wollen Sie? Standardmitgliedschaft. So ist brav. Und jetzt schau, dass du lang gewinnst. So. Viel Spaß beim Leg Day skippen. Sag mal, wer tragt denn da über den Träger einer, sag einmal? Und wo ist der Hund eigentlich? Ja, stimmt. Irgendjemand schreibt Hund wo? War irgendjemand schon wieder nicht zusammengeräumt, irgendein Arschloch. Muss ich wieder alles machen. Alles muss man halt selber machen. Dann probieren wir da nochmal die Gummifliesen aus. Kosten ja bloß ein Tausender. Wie viel kriegen wir da? 100. Schauen wir nochmal. Warten auf Mitglied. Schau, das schleichst du jetzt. Shop, Fliesen. Kaufst du mal 100. Dann machen wir diesen hier, Fliesen wählen. Und dann bauen. Oh, so gescheit waren wir dann schon. Geil. Nice one. Ja, dann machen wir mal die Fläche da hier vorn. Damit des do mol besser ausschaut. Ja, ja, ganz schöne Fliesen. Vor allem, weil mer aa die große Auswahl von zwei verschiedenen haben. Das is natürlich stark. Das is stark. Mache mer so. Wie viel haben mer do hinten gemacht? Drei. Mache mer so. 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 Ja. Do krieg ich, zuckt das Zelt in de Hosen, du. So, und dann nemme mer do hinten noch ausbauen. Wie viel haben mer noch? 24 haben mer noch. Ah, schau hin, dann kennt's am Bodn umeinander so, wie's wollt's. Na, was dert's denn hier? Was is das normal in einem Fitnessstudio, dass do alle 2 Meter irgendein Locker am Bodn liegt? Weiß ich net, brunzt mer do potenziell öfter in die Hosen oder was is denn? Ach so, und auf de Gummifliesen hört mer mi aa net einmal mehr geh. Okay, ja, das macht Sinn. Das macht definitiv Sinn. Er stinkt schon wieder wie Sau. Achtung, aber ich helf noch. Ich kann net, kann net. Sei mol froh, dass ich di net vom Ergometer runnertrisch, du Huhn. So, was brauche mer noch? Ja, schwarz streiche müsse mer halt noch. Gestrie haben mer noch net. Außerdem die Außenwänd haben mer aa noch net gestrie. Tun mer hier Farben auswählen. Ohne Gestrie, damit nix passiert. Aha, damit der, kann ich Decke eigentlich aa streiche? Natürlich nicht. So, was haben mer do? Neie Mitgliedschaft, oder was? Do warst doch aa schon fünfmal do. Do warst aa schon fünfmal do. Jetzt wart einmal, weil ich fertig streiche. Oh, die haben zu zweit. Ich muss jetzt aa noch zuerst fertig streiche. Jetzt chillt's einmal die Kniescheibe. Ja? Eins nach dem anderen. Eines nach dem anderen. So, was möchtest du? Wer bist du? Wer bist du? Hallo, Dafi, Startermitgliedschaft. Was möcht jetzt do der erste Mal e VIP-Mitgliedschaft? Was is jetzt mit dir? Du kommst mit dem Hemd. Gib VIP. Ja, gibst du net. Der Iwan. Der Iwan. Ich glaub, das is eher Schweiß. Nein, ich glaub, do is in die Hosen brunzt worden. Ich sag's freiweg, wie's is. Braucht mer aa keiner was anderes verzählen. So, do hinten is schon wieder irgendwas kaputt. Tun mer das her. Jetzt glaub ich, stellen mer uns do net nei, weil ich net do der Depp vom Dienst bin. Ich bau bloß auf, richten soll's jemand anderer. 208, jetzt haben mer dann bald Level 3, dann geht sowieso ganz anders der Punk ab. Jetzt kaufen mer mal noch, was kaufen mer mal noch? Ein zweites Laufbandel kaufen mer mal noch, das is e gute Idee. E gute Idee. Ausrüstungen. Haben mer schon alles. Oder einfach mal saubere Yogamatten, aber die müssen mer vorm Fenster platzieren, damit's was zum Schauen gibt. So, tust du mal das Ding her und tust du mal das Ding her und dann tust du mal noch, ja, also ein Rudergerät, kostet drei! Gib ihm! 3K Rudergerät! Kannst du reinrudern, Bruder! Ruderst du mal ordentlich rein! Rein in die Olga! Machen mer so. Ja, das schaut doch vernünftig aus. Das platzieren mer aa noch mal nei. Das is nix. Achtung, jetzt bin ich gespannt, ob's repariert is. Ah, das wundert mich, dass er sich das merkt. Da wieder reparieren. Putzen war einmal e Sach! Warum haben die Geräte alle sterbensvoll Dreck? Umkleide in Pink und Grün streichen. Das is e gute Idee. Aber in Streifen. Sag mal, wer lässt denn sei, is das im Fitnessstudio aa normal? Wer lässt denn do sei Gewand do liegen so? Das macht überhaupt keinen Sinn. Duschen haben mer aa noch kee, das war aa mal net schlecht, wahrscheinlich. So, e bissel XP brauchen mer noch. Was haben mer do? Reparaturwerkzeug rausholen. Ich reparier den Shit. Zack, zack. Oh, do kommen zwei neie. Potenzielle Kundschaft. Potenzielle VIP-Anwärter. Wie, der hat doch noch gar net gezahlt. Wie seh ich denn das, ob der gezahlt hat oder net? Das tät mich noch interessieren. Was möchtest du? Niedrige Klasse! Du kannst mir mal VIP schreiben. So, und Abflug! Abflug, hab ich gesagt! Wieso kann man net nochmal neifotzen? Sicherheitsschein. Is sich wieder kee Mühe net gegeben worden. Oh! Oh! Jetzt geht's ganz anders. Neue Artikel freigeschaltet, neue Ausrüstungen freigeschaltet, neue Dekorationsartikel freigeschaltet, neuer Ort freigeschaltet, Vitaminbar freigeschaltet. Du kannst sie jetzt im Gym kaufen. Ja, easy, Alter, da gibt's die fetten Steroide. For free. Hammer benutzen, zerstören. Echt jetzt? Ja, gut. Kann ich mir richtig gut vorstellen, dass man das im Fitnessstudio genauso macht, währenddessen off is. Ja, ja. Ah! Wo is der Brutus? Brutus! Wieso? Da is unsichtbar im Mauer. Muss ich jetzt ganz kaputt hauen. So, mit dem Vorschlaghammer durchdroschen, weil die Nägel auszuziehen oder Schrauben auszuschrauben, das macht einmal überhaupt keinen Sinn. Aber zuerst net. Aber zuerst net. Uh, schau her, das schaut doch gut aus. Jetzt nehmen wir den Hammer mal weg. Nehmen wir den Müll, erstmal einen sauberen Slap geben. Das Wichtigste. Kann man das? Ah ja. Für das haben wir Mülleimer, also die machen tatsächlich einen Sinn. Okay, dann müssen wir uns schicken. Wer sind eigentlich die Fitnessmitglieder-Dinger, wenn ich da mit dem Vorschlaghammer umeinander drisch? Ja, wird schon passen. Haben wir nur noch einen Tausender? Ja, ja, ich hab schon gespannt, dass wir bloß noch 1000 Gulden haben. Aber deswegen sollen die gestungenen Affen ja umeinander trainieren wie die Närrischen. Wir haben einen Haufen Mitglieder. Ja, klar, verdienen wir am Tag, verdienen wir 500. Kostet die Drogenbar 3000, verdammt! Hätt mer mal anstatt des Rudertum was anners kauft. Sehr fix. So, was is mit dir? Ich slap di gleich aus, du gstungene Hur. So, was is mit dir? Komm mer ja net mit deinem Niedriglohnscheiß. Sag das, wie's is. Standard, die kriegst du. Die kriegst du! Hauen Sie rein! Ja, und du, du bist auch schon zum fünften Mal da, Michelle. Niedrige Klasse. Sollen wir mal die Niedrigen, die armen Teufel, die brauchen auch eine Chance. Du jetzt mal einer, ich brauch mehr Geld. Ich brauch mehr Geld. Die Niedrigen, der Niedriglohnsektor gehört sowieso ausgebeutet, das is nur gewohnt. Das is nur gewohnt. Das hilft eh net. So, was haben wir jetzt noch zum Aufstehen? Yogamatten, das is die gute. Die tun wir da ans Eck führen. So, dass man schön zuschauen kann. Die war doch blau, wie ich's gekauft hab. Naja, hilft eh net. Was haben wir da? Rudergerät. Mal ordentlich ein reinrudern. Wo tun wir das hin? Da dazwischen. Das schaut doch gut aus. Ah, könnt ihr euch gegenseitig zuschauen. Könnt ihr euch gegenseitig zuschauen. Wir werden jetzt dann auch ein bissel was umbauen. Sag ich dir, wie's is. Sag ich dir, wie's is. Die sollen sich gefälligst, so kann sich ja kein Mensch unterhalten, die sollen sich gefälligst anschauen. Da, wie viel Geld haben wir? 1800. Ja, da geht schon noch etwas. Da wird ja bei mir streichen. Darf man sonst. Streichen wir mal die Vitaminbar. Aber die Vitaminbar, die streichen wir anders, glaub ich. Na, die Vitaminbar, die streichen wir giftgrün. Giftgrün. Check's an! Welcome to the squad. Ich hab die Mitgliedschaft leider übersehen. Kuss auf die Nuss. Ab in den Chat, hab ich die Check's an. Wenn ihr mitmacht, skippt den Leg Day. Dominik, merci dir. Servus, Birger, bin auch wieder da, ein wenig später, aber grad recht für den Bettsport. Mein Lebenssport ist Bettsport. Ja, nicht einmal den hab ich. So, was ist. Grüß aus Oberösterreich. Schöne Grüße nach Österreich zurück. Hab ich sonst noch irgendjemanden übersehen? Ich glaub, ich hab tonnenweise Leute übersehen. Ich bin ja hochkonzentriert. Das Fitnessbusiness ist kein leichtes Business. Kann ich eigentlich tausend streichen. Das macht, das geht. Ja? Sehr gut. Sehr gut. Sehr gut. Na, das ist nix. Jetzt brauchen wir eine Farbe für die Vitaminbar. Für die zukünftige Vitaminbar. Da gehst her. Shop. Farben. Was haben wir da so is? Ja, Neongelb. Oh, Neonpink. Oh ja, Schlumpfblau. Schlumpfblau, dass das so richtig nach Chemie ausschaut. Geil. Wie in der Eisdiele. Da weißt sofort, das, wenn ich friss, verlier ich 2 Jahr. Sag ich dir, wie's is. Ah, hier. Ja. Oder machen wir's blau-weiß gestreift? Ich bin für blau-weiß gestreift. Gib ihm die blau-weißen Streifen. Blau-weiße Streifen. Wer tut denn da schon wieder Katsching, Katsching, Motherfucker? Wieder, oh! Potenzielle Mitglieder! Wir stellen alles ein. Wir nehmen jeden Trottel. Sag das, wie's is. Ob du Kohlen hast oder nicht, Standardmitgliedschaft kriegst du. Kriegst du, Leute, schneller, schneller. Standardmitgliedschaft kriegst du. Aber der Brutus ist wo, ja, das ist eine gute Frage. Den Brutus müssen wir nachher mal suchen. Brutus, tu mir auf K, oh, schau, ich hab was gemerkt, auf K. Komm, ein Pfeifer, wo ist denn der Brutus? Brutus! Ich hab den extra, ach, der hört nix. Ja, der Torwart, der Brutus, der ist ein Torwart. Da, weiße Farbe brauchen wir noch. Fliesenfarbe, hier, weiß, gib ihm. Ah, das ist die blau-weiße Spaßbar ist das. Ich hab's in weiß. Wenn wir da weiß hindüdeln. Ja, das schaut doch gut aus. Ach so, jetzt schaut's wieder aus wie vorher. Ja, toll, gut, dass wir weiß gekauft haben. Gut, dass wir weiß gekauft haben. Das schaut aus wie ein Obelix. Und da ist er! Brutus, wo warst denn du? Jetzt mal streichen. Wart, weg. Hund rufen, F, Haustier. Erst einmal gestreichelt. Press F! Ab in den Chat, Brutus ist wieder da. So, du sollst da mal ein wenig aufpassen, damit die Leute nicht alle am Boni so wie er zum Beispiel. Da, was genau soll das? Weiß ich nicht. Du Kackfrisur, du Fotzengrub, was ist denn das eigentlich? Was in Gottes Namen ist das hier? Ja, es gibt davon, wenn man Leg Day skippt. Und euch, Mick, geht's gut? Schwitzen wir da am Boden voll wie die größten Assis, die umeinander liegen? Puh. Da komm ich nicht hin zum Putzen, das ist nix. Da sind alle Geräte besetzt. Was soll ich machen? So, machst du ein bissel Yoga? Hoppala. Tut du ein bissel Yoga machen? Ja, was tut man beim Yoga so? Aha. Fehlt da nicht ein Medizinball in deiner Hand? Ich kenn mich nicht aus. Ich kenn mich nicht aus. Da, wie viel Geld haben wir? 1600. Das ist ja wirklich, das ist wirklich. Jetzt brauchen wir erst einmal eine Muse. Tu mir den Fernseher. Was kostet der Fernseher? Kostet der Fernseher 500! Du schon wieder! Niedrige Klasse, Amy, schleich dich jetzt, ich muss den Fernseher kaufen. Da kommt mir viel. Ja, sag mal, jetzt schwappt es aber einer. Kruzifix nochmal. Hallo, Standard, Monika, Fralle, hau rein! Ja, sag mal! Standard, kriegst du! Rein damit! Haben wir's jetzt? Oh, da geht's ganz schön zu. Da müssen wir reparisen. Oh, jetzt hat's aber einen Haufen Geld reingeschwappt. Das brauchen wir mit dem Fernsehen. So, was ist das? Brauchen wir mit dem Fernsehen, damit nichts passiert. Zurück aus Shop. Fernseh kaufen! Fernseher hinzugefügt. Bleiben wir oben. Das machen wir so. Dekoration, Fernseher auswählen. Den legen wir natürlich da am Boden her. Das ist eine gute Idee. Und da hängen wir ihn hin, damit ihr da sauber was zum Tun habt. Ja, warte mal, drehen. Ja, das ist gut. So. So ist er gut, so hängt er gut. Ja, Pi mal Daumen, Augen. Was mit dir? Du bist unzufrieden. Kannst Schein haben, du Rindviech. Was? Was? Was unzufrieden? Was unzufrieden? Hä? Da, er ist verliebt und sabbert ein wenig umeinander. Du bist auch unzufrieden. Kannst auch gerne haben. Da. Was? Kann man keine Leit slappen, wenn se da grad am Trainieren sind. Das ist aber nix. So, was sagt's ihr zu eurem Fernseh? Ich glaub, dass der generell verkehrt rum ist. Aber jetzt müssen wir mal ein Programm reintun. Warte mal. Müssen wir mal ein Programm suchen. Pass auf, machen wir den da. Ja, ja, aha. Ja, das ist ein gutes Programm, glaub ich. So, wart. Jetzt machen wir schnell so. Ja, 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 das ist gut, das ist gut, das ist gut. Achtung, machen wir so. Wie stellt man das gleich wieder ein? Mit dem Fernseher, Fernsehprogramm. Achtung, Fernseherprogramm. Zurück, Fernseher, YouTube-URL, YouTube.com watch, das Video abspielen. Laden. Okay. Und es geht jetzt, oder was? Das Video abspielen. Laden. Hallo? Hallo? Es geht überhaupt nicht. Doch, es geht. Doch, es geht. Wir brauchen noch Lautsprecher. Die müssen wir schon auch noch kaufen. Lautsprecher, Lautsprecher, Achtung, Dekorationen, Lautsprecher. Da nehmen wir zwei Stück, damit's sauber ballert. Hoppala. Machen wir da, ja, Dekorationen, Lautsprecher, so. Die hängen wir da auf. Die sollen eigentlich direkt von vorn, also ein bissel, die haben wir in der kleinen Schräglage. So, da. Und da so. Ja, das ist moderne Kunst, das muss man wissen. Was ist jetzt da? Ich hör nix! Ich hör nix! Wieso hör ich nix? Fitnessstudio-Qualität, Motivationszitat, was, ich hör halt einfach immer noch nix. Ich tät so gern was hören. Muss ich dort Lautstärken? Warte mal, kann man dort Lautstärken aufdrehen? Wenn Sie ein Twitch- oder YouTube-Streamer sind, kann ich bla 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 bla. So. Was ist mit dem Fernsehen? Mann, da tät so was gut laufen, aber man hört leider nix. Man hört leider nix, das ist ärgerlich. Dann, pass auf, so, müssen wir richten. Müssen wir richten. Ja, ihr sollt euch den ganzen Tag etwas, was ganz Bestimmtes anschauen müssen. Müssen wir nochmal schnell schauen, wart. Der ist gut. Das ist gut. Ihr sollt euch den ganzen Tag Baby Shark anhören müssen. Ihr sollt euch den ganzen Tag Baby Shark anschauen müssen. So. Laden. Zack. So, schauen wir das mal. Und zwar auf den Kopf. Schauen wir uns jetzt so. Aha. Pinkfong. Pinkfong. Baby Shark. Soll den ganzen Tag laufen. Den ganzen Tag. Duschen kaufen. Das ist eigentlich auch gar keine so schlechte Idee. Jetzt pass mal auf. Es ist ein bissel extrem ärgerlich, dass da keine Musi laufen nicht kann, weil sonst wird wieder das Video aus dem Leben geclaimt. Was wahrscheinlich eh schon passiert, weil wir in der Disco waren. So, wie viel Geld haben wir? 2100. Also müssen wir eigentlich zusperren und schlafen, oder? Ne? Ja, zusperren und schlafen. Du kannst das Fitnessstudio nicht zwischen 7 Uhr morgen. Okay. Baby Shark, du, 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 Baby Shark, du, du, du. Das Fitnessstudio schließt. Jetzt hängen wir den Ding da mal nochmal neu auf, glaub ich. Da hängen wir das gescheit auf jetzt. Hängen wir das gescheit auf jetzt da. Wo ist denn richtig rum eigentlich? So richtig rum. So, jawohl. Das sind mal die scheiß Audio-Dinger. Wir können sowieso keine Musik nicht einschalten, hilft sowieso nicht. Dekorationen, auswählen. Nehmen wir da einen her und da einen her, dann schaut's gut aus. So, wir müssen zusperren. Wir müssen zusperren. Kommst du? Braver Brutus, zusperren. Du kannst es. Was? Da kannst du nicht schließen. Jetzt kann ich's nicht schließen. Das macht überhaupt keinen Sinn. Bruder, das macht überhaupt keinen Sinn. Da müssen wir noch ein bissel streichen. Hilft nicht. Nur noch schwarz streichen, Eingang müssen wir noch schwarz streichen. Na, Eingang zu den Kabinen müssen wir schwarz streichen, damit nichts passiert. Mach den nickenden Gandalf. Das ist eine gute Idee. Das ist eine gute Idee. Werden wir gleich machen. Pass auf. Warum stinkt's denn da so? Stinkt's da? Nein. Oh, der mal Gandalf ein. Wart. Gandalf. So. Achtung, ja, 10 Stunden lang, das ist gut. Ich hoff, dass das Video vorher runterlädt in dem Ladeprozess beim YouTube-Video einstecken. Schauen wir mal. Also, Video abspielen. Das ist die 10-Stunden-Version. Sicherheitshalber hab ich die 10-Stunden-Version genommen. Da. Achtung. Währenddessen können wir, weiß ich nicht, Raucherpause machen oder so. Ja, das kann noch ein wenig dauern. Dabei gehen wir schlafi, schlafi. Brutus. Oh, jetzt geht die Scheiße schon wieder los da vorn. Sollen wir wieder eine mit heimziehen? Sollen wir eine mit heimziehen? Ja, jetzt ziehen wir eine mit heim, was tät man sonst? Diesmal nehmen wir unseren Typen mit heim. Diesmal nehmen wir unseren Typen mit heim. Und los. Hopp, hopp. Kann man Typen mit heimnehmen? Stell mir eh die Frage. So. Was mit dir? Ach so, ich kann Typen, kann ich nicht ansprechen. Tussis kann ich schon ansprechen. Zum Trinken einladen. Möchtest du etwas trinken? Gabriela, klar, warum nicht? Ich versteh leider kein Wort. Ich versteh leider. Ja, jetzt werden wir noch dreimal trinken. Oder viermal. Ja, und dann nehmen wir die und deine Mördermelonen mit nach Hause. Und nochmal. Jawohl, sehr schön. Sehr schön. Immer schön reingeholt. Was macht der Hund? Bis euch schlecht wird. So, jetzt trinken wir nochmal und dann gehen wir, Mieze. Und dann gehen wir. Hopp, hopp. Sollen wir zusammen etwas Lustigeres machen? Volle Kanone, Gabriele, aber schaut's aus, warum nicht? Natürlich. Jetzt aber, oh, jetzt hätt ich dir fast einen Slap gegeben. Entschuldigung, das wollte ich nicht, das ist mir ausgerutscht. Das ist mir ausgerutscht, passiert die Besten. Na. Nee, du schaust ziemlich gewampert aus, gute Frau. Du schaust, du bist ein wenig Feschbeek unten dran. Aber da, leck mir am Arsch, da kann ich mit einem Fiat Tipo drin parken. Ich weiß, da ein gutes Gym. Da geht's nur um den Leg. So. Hopp, hopp. Ab mit die Depf. Du bist mir doch schon entgegengekommen beim letzten Mal. Und da wollt ich dir schon eine schmieren. Interessiert's nicht. Funktioniert offensichtlich nicht. Das war die Siemens Luftschelle. So. Also, bevor wir bei mir daheim sind, denkt ihr nix. Das ist nur meine zweite Wohnung. Was ist eigentlich das da? One-Stop Computer Shop. Ja, das macht Sinn. Zubetoniert. Das ist der gute alte Foodlab-Bunker. Da hast du absolut recht, Mister Burning Crusade. So. So, Miezi. Also, die Flecken am Boden, die lassen sich ganz einfach erklären. Da hab ich deine Vorgängerinnen angezähnt. Ja, das macht jetzt nix, das machen wir erstmal Start to Love. Und ich kann leider nicht nach links schauen. Leider nicht. Oh, war aber kurz zu schnell. Also, und dann war's gut. Ja, it is what it is. Oh, warum ist da ein Herzerl? Oh, ist da unsere verflossene Liebe? Warum ist denn jetzt da mein Mauszeiger mitten im Bettl? Das wissen wir nicht. Da mir Escape. Warum ist denn da ein Herzerl? Tut die jetzt auf mich, wo, leck, da ist ein Hotdog-Stand. Kann man da was essen? Na. Die quietschen bitte als Dono-Sound. Zitronenbaum, die hab ich auch komplett übersehen, es tut mir leid. Kauf Fernseher, wir wollen Birger-Videos im Birger-Stream. Sollen wir Birger-Videos laufen lassen? Die guten alten. Merci dir, by the way. Merci an alle, falls ich irgendjemanden übersehen hab, ich hoff, ich hab keinen gesehen. Keinen übersehen, wollte ich eigentlich sagen. So, kann ich eigentlich das da kaufen? Tatsächlich. Lol. Muss ich mir jemand sagen, dann kann man einfach hingehen und im Placement da kaufen. Opening on 21. Was ist da drin? Da ist ein Herzerl. Ah ja. Da hab ich einen Bug entdeckt. Den tät ich gern reporten. Ja, das ist ein großartiges Spiel. Da geht sie schon wieder heim. Wo warst denn du die ganze Nacht? Hey, wo du die ganze Nacht warst, hab ich gefragt! Man kann einfach nicht wahllos Leute fotzen, das ist wieder langweilig. Ein 80 Euro Short soll ich mir durchlaufen lassen. Man kann mir ja einen ganzen Stream einfach vorspielen. So, pfeifen wir erstmal einen Brutus her, dann müssen wir aufsperren, müssen wir Monedos verdienen. Monedos! So, oh, der Gandalf-Song läuft immer noch. Die 10-Stunden-Version ist offensichtlich ein bisschen zu lang. Suchen wir was anderes. Was suchen wir? Ja, also, warte mal. Ja, 80 Euro. Schauen wir mal, ob man Shorts überhaupt laufen lassen kann. Ich weiß nicht. Ich weiß nicht, ich weiß nicht. Achtung, probieren wir aus. Da sind wir. Zip, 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 Video abspielen. Please enter valid YouTube Video URL. Ja, also der Short, der funktioniert nicht. Was nehmen wir dann? Keine Ahnung, man kann mal einen Stream drin laufen lassen. Funktioniert der Stream? Da bin ich jetzt gespannt. Warte mal. Okay, zeig. Warte mal. Achtung, Streamception! Achtung! Komm! Wenn das funktioniert, scheiß ich in den Rattenmann. Das sagt der, was ist. Dann machen wir so. So. Müssen wir jetzt mal die ganze Kotze zusammenputzen. Was ist jetzt da? Der läuft aber, warum funktioniert nicht? Wahrscheinlich haben wir's mit dem Gandalf-Video kaputt gemacht. Ah, das glaab ich, das haben wir's wieder kaputt. Probieren wir mal. Oh, da kommt schon wieder Kundschaft, Kundschaft! Oh, da möcht wer Mitgliedschaft! Ihr kriegt alle Mitgliedschaften, alle. Wir nehmen alle, wir nehmen jeden Trottel, du, da hab ich niedrige Klasse, so hab ich schon gedacht, Mann, Mann, schau dich an. Hotpants ist aus dem Dritte-Welt-Laden, du den ganzen Rest, wo du versuffen hast. So, jetzt tun wir irgendein normales Video her. Was haben wir da? Tun wir mal, oh, da, Alf laufen. Warte mal. Geht das? Schauen wir mal, ob das geht. Schauen wir, warten auf neues Mitglied. Geh weg jetzt! Machen wir so. Watch, Video abspielen. Laden. Jetzt warten wir mal, bis da drin im Menü das Laden weg ist. Ja. Dann gehen wir da weg. Aber der Fernseher ladt nicht, er spielt nicht. Er spielt den Stream nicht. Er spielt den Stream nicht. Captain Faulsack, der tät auch gut passen, das ist eine gute Idee. Aber der Alte, der gute Alte, pass auf. Birger, Captain Faulsack. So, nehmen wir den. Oh. Ah, das Video ist auch bloß 9 Jahre alt. Ja? Kann man einen Birger in Jung, kann man da begutachten. Das tun wir jetzt rein. Das ist gut. Ah, dann kann der Fitnessstudio-Sepp, der es betreibt, kann sagen, ja, früher hab ich so ausgeschaut, ich hab trainiert wie ein Narrischer. Aber ich glaub, wir haben es sowieso kaputt gemacht. Nein, haben wir nicht! Tatsächlich läuft da schon hin! Tatsächlich, schon der Birger in Jung. Müsst ihr euch den ganzen Tag einen Captain Faulsack anschauen. Ja, hilft nicht. Hat allesamt selber schuld. Fernseher abbauen und wieder aufstellen. Das war jetzt meine nächste Idee gewesen, Stefan, damit wir den Ding irgendwie resetten oder so. Ja, auf die habe ich mir auch schon gedacht. So, Fitnessstudio, Schmutzigkeit. Irgendein Trottel hat wahrscheinlich wieder irgendein Letten in der Umkleide. Was, sag einmal! Geht's ihr alle nackert aus der Bude aus, oder was? So, jetzt müssen wir die Mülleimer müssen wir wieder taktisch etwas klüger hinstellen, weil sonst muss ich doch jedes Mal so weit laufen. Das ist nix. Wo ist jetzt? Ich hab doch jetzt den Mülleimer genommen. Oder ist der da? Ach, der ist unter Extras, so, hab ich vergessen. Dann stellen wir da her, damit ich nicht so weit laufen muss. Du Kasperlfrisur, du. So, rein damit. Sehr gut. Wie viel Kohlen haben wir? Nicht so viel. Ton, Ton wo? Ja, wir haben ja keinen Ton, das ist ja das Kreislige. Was ich aber auch nicht ganz verstehe, muss ich ganz ehrlich sagen. Warum haben wir keinen Fernsehton? Das verstehe ich nicht. Egal. Dann schon wieder zwei Zwillinge. Nie, ach, sag mal, Laila. Ich hab e Puffmama, irgendwas mit Laila. Sie ist jünger, schöner und geiler. Da gibt's irgend so eine Jodelversion, die ist unfassbar gut. Ob man's glaubt oder nicht. So, ich hätt trotzdem gern einen Ton da herin. Du stinkst wie ein Affenkind. Hat dir das schon mal jemand gesagt? Na, am besten gehst du mal gleich Blick links ab zum Friseur, weil das ist ein Wahnsinn, was du da betreibst. So, jetzt kaufen wir uns mal eine Werbung. Kauf Werbung! Oder auswandern steht da, da muss er auswählen. Was kostet die? 1000? Die kostet auch 1000, dann wird's wohl scheißegal sein, was wir da nehmen. Investieren wir mal einen Tausender und gegenüber investieren wir einen Tausender. Das ist gut, das ist gut. Mehr Reichweite, mehr gut. Dann nehmen wir dann das andere. So, hier, 1000. So, können wir jetzt bitte schon mal mehr Mitgliedschaften haben? Das ist ein Wahnsinn, da kommt ja keiner mehr. Wieso kommt denn da keiner mehr? Haben wir 25 Prozent, warte mal. Mal schauen, ob er da schon einigermaßen was sagt. Ja, ja. Hi. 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 Oh, da hinten sind Geräte kaputt. Müssen wir richten. Duschen, definitiv. Oh, stimmt, wir brauchen Duschen. Ja, stimmt, stimmt, stimmt. Was wird denn so eine scheiß Dusche kosten? Die werden wir uns nicht leisten können mit 900. Haben wir nur noch 900. Was soll das? Tobi, 2 Jahre, Nachschausquab muss lernen für die Berufsschule. Aubezwack. Aubezwack. Ist der Abschluss, oder was? Dann wünsche ich viel Erfolg. Schau dem Trottel beim Gym sauber machen zu. Da, das Weib stinkt schon wieder wie Arschloch. So, jetzt schauen wir mal, was Duschen kosten. Hey, was kosten denn Duschen? Oder, das stimmt, mich tät sowieso interessieren, was passiert denn dann? Da haben wir Duschkabine. Ja, da brauchen wir Level 4. Da haben wir Spind. Aber, oh, aber schau hier, Spind. Ein Spind gibt ordentlich Fitnessstudio-Quali. Was haben wir noch so? Es gibt, glaub ich, plus 1, Fliesen geben plus 0,2, aber wenn wir den ganzen Boden auslegen. Die Farb bringt's auch fett, da müssen wir mal noch ein bisschen fertig streichen. Was möchtest du jetzt? Niedrige Klasse, Travis, du armer Schlucker, freilich. Bei uns sind alle willkommen, tu dich mal nicht runter. Jetzt pass mir Obacht, jetzt gehen wir mal. Oh, Streicher, da gibt's ja direkt ein Streichenmodul, das muss mir jemand sagen. So, Burm streichen wir blau. Oh, da haben wir aber schon schwarz angefangen. Oh, da haben wir schon weit mit Schwarz. Ja, dann lassen wir's schwarz. Sag ich dir, wie's ist. Tu mir, oh, du bist aber fett verliebt, Alter. Dann lassen wir den mal bei den Mädels blau streichen. Mädels! Ja, das schaut gut aus. So, dann geben wir ihnen blau. Ihr kriegt's blau. Ich will blau. Ja, macht unser Gym nur schöner. Attraktiver, kommen mehr Leute. Passt das. Jetzt machen wir die eine Wand fertig, dann schauen wir aus, wer eine Mitgliedschaft wird. Die Spanner müssen aushauen. Wo sagt denn ich, was Spanner sind? Die so sabbern. Oder was? Sin des Spanner? Die gingen doch ganz normal einer und trainieren, die müssen doch eigentlich draußen an der Fensterscheibe kleben und sagen. Und jetzt Weiberleit müssen traurig aussilaufen, oder net? Mein Gott, zammenrammen tut in der Scheißbude aa keiner. Jetzt müssen wir uns da noch mehr Personal leisten. Das ist ja Wahnsinn. Oder wie? Ist das blau? Ist der rote Typ nicht ein Spanner? Welcher rote Typ? Ich seh keinen mehr. Ich seh keinen mehr. Keiner mehr da. Was hat die scheiß Duschen gekostet? Die können wir nicht kaufen, weil's Level 4 ist, gell? Na ja, gut, dann müssen wir weiter streichen. Hilft net. Keiner möchte eine neue Mitgliedschaft. Scheiß Werbung hat einen Scheißdreck gebracht. Scheißklump. Scheißklump! Also die mit die Herzerl Augen müssen wir aussidreschen, okay. Ja, das weiß ich nicht, das hat mir keiner gesagt. Ich mein, der ist einfach nur extrem gut gelaunt und ist sehr zufrieden mit meinem Gym. Ja, hoppala. Eigentlich müssen wir ja einen Regenbogen einerstreichen. Ja, machen wir im Nachhinein. Irgendwo müssen wir die Farb bewirken. Ja? So. Hat ein bissel was von House Flipper. Macht man da das nicht auch? Haus streichen und so einen Scheiß kann man gleich nächste Woche spielen. Mit Sicherheit auch extrem aufregend. Extrem aufregend. Hat jemand Haus, ist da nicht ein zweiter Teil? Oder da muss ich direkt nachschauen. Ah, irgendjemand macht Kajing. Möchte jemand Kajingen? Achtung, ich komm schon. Oh, jetzt geht aber hier. Hallo, hallo, hallo. Ah, kommen Sie rein, Steiner-Mitgliedschaft. Easy, nimm ich. Da muss jetzt auch einmal ein VIP dabei sein. Was möchtest du? Ah, wieder Steini-Mitgliedschaft. Der Empire, wieder geheißen. Steiner, okay. Keiner VIP. Standard kriegst du. Hau dich rein. Hau dich rein, du. Da gibt's die fetten Kohlen. Lustigerweise schauen halt wirklich alle einfach gleich aus, gell? Das ist der Gaudi einfach wurscht. So, was wir jetzt tun? Weißt du, was wir mir jetzt tun? Stell mir etwa noch, weil ich die Scheiße dann nimmer machen will. Also, sie mich da herstelle, schau ich beim Jo. Ah, ja. Aha. Hi. Hi. Okay. Schau mir das da an und putz nebenbei. Meinst du, sie spinnt oder was? So, jetzt tun wir her Personal. Brauchen wir Personaler? Personal einstellen, tägliches Gehalt 500. Wie schaut unsere Mitgliederlisten aus? Wir machen hier, geschätzter Tagesverdienst 1100. Das ist ja hier. Personal einstellen, Geschwindigkeit 1, 2, den können wir noch nicht nehmen, der kostet 500. Anstellen! Unterwegs, der ist unterwegs. Den fotz ich gleich wieder aus, wenn er meint, der kommt er 5 Minuten spät. Dann kommt der Brutus und beißt dir deinen Zipfel an, das sagt er, was ist. Was ist denn eigentlich aus dem Video geworden? Läuft das bloß einmal? Muss ich da jetzt mal reinsehen, oder bist du besoffen? Du brauchst mehr Geräte. Da müssen wir mal, ja gut, wir haben kein Geld mehr. Da, wir haben schon Geld. Dann kaufen wir mal ein paar Geräte, hätte ich gesagt gehabt. Kaufen wir mal noch auf alle Fälle zwei so Radl und eine ganze Reihe von dem Schund. Was ist mit dir? Was ist mit dir? Wer bist du? Du kannst das Fitnessstudio nicht, was ist mit dir? Das ist doch ein Spanner! Was tut der? Hau ab! Gibt's die Ludenschelle? Funktioniert auch nicht, aber irgendwas stimmt mit dem nicht. Der schaut so anders aus wie alle anderen. Oh, aber jetzt warten, wir haben neue Mitglieder. Neue Mitglieder, was möchtest du? Standardmitgliedschaft kriegst du, wir brauchen die fetten Monetos. Fette Monetos auf die Schnelle, meine Bälle. Wiegen gemeinsam 4 Zentner. Nur Pro-Gamer wissen, wo das hier ist. Ja, machen wir so. Machen wir so. Easy. So, dann nehmen wir das Ding, nehmen wir jetzt einmal ins Inventar und bauen wir, da bauen wir 5000 Ruderbänke her. Machen wir so. Zack. Was ist mit dem? Ach, ist das mein Angestellter? Bruder, du sollst was tun. Checkst das? Wenn ich jetzt da irgendwo ein Letten oder einen Dreck find. Das ist der Angestellte, bist du da sicher? Das weiß nur noch keiner, unser Ritual für neue Angestellte ist erstmal eine Ladung Deo fressen. So, tschüss dann. Dann machen wir diesen hier, zurück zum Hauptmenü, Shop, Ausrüstungen, was wollen wir kaufen? Ah, das Ruderding ist so scheiß teuer, nehmen wir ein bissel was Billiges, dann nehmen wir eins, zwei, drei Seeherne und zwei Seeherne. Scheiße. Machen wir gut. Machen wir ihm gut. Das machen wir ihm gut. Umdrehen. Zack. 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 Was haben wir noch? Das Ding, wo steht da das andere? Das steht einfach da. Und dann pflanzen wir das da um. Ah, spielen wir mal gescheit. Spielen wir mal gescheit. Damit da was vorwärts geht. So, Wahnsinn. Ah, ihr sollt alle aufeinander hocken, ihr Trottel. Verdammten Disco-Pumper. Verdammte Disco-Pumper, da könnt ihr euch reinpumpen. Un dann kaufst du, brauchst eh net pumpen, brauchst du halt net bloß drei halbe kaufen un dann is Schluss. So, was genau is jetzt eigentlich dei Aufgab? Was machst du so? Oh, er putzt! Der Mann putzt! Bester Mann am Platz! Ich tu derweil die Großtutte in deine Mitgliedschaft eintragen. Kann ich jetzt mal eine VIP-Mitgliedschaft haben? Bringt nämlich gleich en 50er mehr, das is ein Wahnsinn. Schauen wir mal die Mitgliederliste an. Wieder gewachsen ein wenig, ja, 1200 am Tag, das passt. Also im Prinzip 700. Also, nein, habt ihr überhaupt schon eine Mitgliedschaft? Ich kann das gar net überprüfen. Das wär eigentlich schon geil, wenn man hingeht und sieht, wer das is und ob er eine Mitgliedschaft hat und wenn net, muss er nassifotzen. Ich hätt gern so einen Timer. Ja, wo ich einfach, und jedes Mal, wenn die, ich check net ganz, wann man da Geld verdient. Jedes Mal, wenn da jemand aus der Tür dann rausgeht oder was. Werden Sie da betreiben? Aha, Wegfindung on point. Wart mal. Schaut schon gut aus. Fitnessstudio, Schmutzigkeit 1 %, ich hab's genau gesehen. Mach dich ja auf den Weg. Sag das, wie's is. Bin ich gespannt, was er tut. Hat wieder jemand in die Umkleide eingeschissen. Na, ah ja, ja, das T-Shirt weggewischt. Das macht Sinn. Das macht auf alle Fälle Sinn. Die Vitaminbar. Is, glaub ich, auch eine gute Gelddruckmaschine. Da können sie sich aufpumpen. Mehr Boden, was Boden? Vitaminbar, Map. Ja, ich weiß schon, wir brauchen zuerst Kohlen. Die hätten wir eigentlich kaufen sollen. Anstatt den Schund da, den wir da wieder gekauft haben. Aber ich hoff halt, weißt, er is schon wieder zu blöd, dass er sich umzieht. Da, er lauft mit der Jeans und mit dem Hemd. Ja, das macht Sinn. Das macht Sinn. Dabei, jetzt schauen wir mal noch schnell in den Shop rein, weil mich interessiert, was es noch für Geräte später gibt. Weil ob die alle so dreckert sind oder wie, oh, da, pass mal auf. Was? Da gibt's einen Boxkäfig? Okay. Was haben wir da? Bizeps-Curl-Maschine, Smith-Maschine, Boxsack. Ah ja, und dann gibt's die guten Laufbandel. Tier 3, Tier 2. Ah ja, und deswegen, oh, das Rudergerät, deswegen ist das so schweineteuer. Ja, ich seh schon. Haltbarkeit 100 %, 100 %, 100 %. Ja, ja, aber es ist alles die Tier 1 schon. Ah! Amy, Standardmitgliedschaft, die kriegst du! Die kriegst du! Easy. Oh, da haben wir was, tust du richten net? Was richten muss ich selber. Ach, geh, kümm, Alter. Für was hab ich dich eingestellt, du Trottel? Wirst du wohl den du dreimal hingehen können und viermal auf den Schraubenschlüssel da aufklicken können. Vitaminbar. Ja, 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 ich hab euch schon. Ja, aber brauchen wir noch nicht Level 4? Nicht genug Geld! Ich brauch einen Kredit. Entschuldigung, kann ich bitte irgendwo einen Kredit hier haben? Und wieso muss ich eigentlich die Leute mit Deo einsprühen? Und wieso schauen deine Schultern durchs Hemd? Ich versteh's nicht, ich versteh so viel Sachen nicht. Ich versteh einfach so viel Sachen nicht. Du hast einen Reiniger eingestellt. Hab ich das? Ist das dabei gestanden? Muss ich nochmal schauen. Da muss ich nochmal schauen. Personal. Tägliches, tatsächlich Reiniger. Haben wir Barmitarbeiter, Mechaniker. Gibt's tatsächlich unter Sicherheitspersonal. Aha, aha, aha. Ja, gut. Dann muss ich mich nur selber drum kümmern. Is okay, bin ich schon start. Wir brauchen jetzt Kohlen! Hallo? Kann jetzt da bitte schon einmal irgendjemand daherkommen und mehr Kohlen einerschmeißen? Der Angestellte ist unterqualifiziert. Ja, ich hab irgendwie auch das Gefühl, dass der generell unterqualifiziert ist. Für was haben wir jetzt 5 XP gekriegt? Weil der eine mit dem Scheiß da trainiert hat, oder was? Was? Ich versteh's nicht. Ich versteh's nicht. Ja, das versteh ich nicht. Vitaminbar. Hey, nicht einfach gehen. Du sollst dich umziehen. Ja. Ich weiß nicht, was mit dem, das meine ich, ist noch nicht so ganz fertig programmiert, dass die Leute noch ein Sportgewand haben und sich eigentlich noch in die Umkleide verpissen sollten. So, jetzt haben wir leider, weißt du, was wir dabei tun? Oh, egal, weiter streichen. Die Bude streicht sich nicht von allein. Außerdem geht dann die Attraktivität vom Fitnessstudio in die Höhe. Das ist gut für uns. Was ist jetzt? Es ist die Farbe wieder aus, oder was? Verdammt. Ja, dann streichen wir bei den Männern hinten weiter. Ich mag jetzt keine Farbe nicht kaufen, aber was hat denn die kostet? 500. Halt, stopp, da ist was kaputt. Da ist was kaputt. Achtung. Level 4! Neuer Umkleideraumartikel, Duschkabine. Was hat die Duschkabine gekostet? Ich glaub, 1500 oder so. Ist mir wurscht. Schauen wir mal. Möchte irgendwie, oh, da möchte jemand Mitgliedschaft. Das geht natürlich vor. Mitgliedschaft ist alles. Gib mir die fetten Kohlen. Die fetten Kohlen. Kim, VIP. Nein, ich möchte auch einen Standard. Ah, da werden wir wahrscheinlich die Sterndal rechts oben auf, weiß ich nicht, über 75 % oder so bringen müssen. So tät's zumindest ich balancen. Und dann kommen ab und zu mal, wenn's Glück hast, VIP-Mitgliedschaften. Was die dann genau davon haben, das weiß ich nicht. Aber mir tun wir jetzt halt, ein Ton wär geil, wenn jemand draußen an der Kasse steht. Weil jedes Mal, wenn ich Pause geh, macht's Katsching, Katsching, das is ja in Ordnung, aber en extra Ton, wenn jemand draußen wart, wär toll. Boolean ist umgezogen. Ja, ja, genau so is. Genau so dät ich's mache. Beziehungsweise Array bauen, wo es Quant drin steht. Oder was sonst noch so los is mit ihm. State Machine, FTW. So, hammer jetzt die schwarze Farb aa verbirgt. Gut, hilft net. Wie schaut's jetzt aus? Müssen wir schon wieder zusperren. Wie spät is denn? 16:43 Uhr. Da sperren wir mir noch net zu. Brauchen wir mehr Leit. Hallo? Richten. Ja, irgendwie hab ich das Gefühl, das war's schon wieder mit dem, aber es ist tatsächlich 9:30. Es ist schneller vergangen, als ich das dachte. Ich muss ja ganz ehrlich sagen, ich hab am Wochenende so hart reingesoffen in mein Fressbrett, dass ich richtig froh bin, wenn's heit 10 is. Ich sag das ganz ehrlich, ich werd von dem Stuhl runnerkippen und schlofe wie e Stor. Ich bin so im Arsch, dass ich's eigentlich kein Mensch net sagen kann. An der Stelle übrigens einmal: Überlegt euch einmal Vorschläge für nächsten Montag für weitere dämliche Simulatoren. Ich bin mir nicht genau sicher, wann No Rest for the Wicked kommt. Das ist ein neues Spiel von die Ori-Machern. Das werden wir natürlich sofort spielen. Das ist aber nächsten Montag noch nicht da. Der Brutus, wo? Gute Frage. Pfeif einmal. Oh, das ist jetzt wie eine Alarmanlage. Da ist die falsche! Mitgliedschaften verticken um 9 auf Nacht. Das tun wir mir. VIP! Der Daniel ist der erste VIP, Bitch! Hier! Zahlung registrieren, 500, tägliche Zahlung 125. Jetzt gibt's die fetten Schekel, Motherfucker. So, und Sie hinten aa gleich noch ein VIP. Los! Gib ihr! Na, Standard, du Knicker, die Hure! Du Knicker, Supermarkt-Simulator, sehr guter Vorschlag, genau das werden wir da. Maggie! Jetzt kommen die Reichen. Jetzt hab ich gesagt, wenn wir mir die Bude schwarz fertig streichen, dann schwappt es einer. Nochmal eine! Schau dir das an, jetzt können wir Vitaminbar aufmachen. Dankeschön. Ja, das nennt man jetzt die neue Art von Crowdfunding. Vitaminbar, rein damit! Gehen Sie zum Markt und kaufen Sie Hühnchen mit Reis. Und was haben wir da? Proteinpulver und Wasser. Hühnchen mit Reis brauch ich. Und eine Mikrowelle brauch ich auch, oder was? Was ist da? Mikrowelle 600. Nein, wir müssen zuerst noch Zutaten kaufen. Was ist denn das? Niemand muss ich denen das zubereiten. Willst du mich verarschen, oder was? So, Proteinpulver, was haben wir da? Kühlschrank, Tür öffnen. Du hast kein kochbares Essen. Muss jetzt ich für die Trottel da kochen? Haben sie die ins Hirn eingepflastert oder was? Wo kommen wir jetzt hin? Warte mal, jetzt muss ich einkaufen gehen. Jetzt muss ich einmal einkaufen gehen. Du, mir geh auf die Seite, sonst gibt's die Bitch Slaps. Ja, so wie zum Beispiel. So. Ja? Zeig's uns einmal. Mehr Proteinpulver fressen. Was haben wir da? 20 Mal Protein-Shot, 20 Mal Pump Addict kaufen. Flaschen Wasser kaufen. Was brauchen wir? Brauchen wir Soda oder was brauchen wir? Ich kauf jetzt einfach mal 20 Flaschen Wasser. Die kosten eh nix. Jetzt nehmen wir Protein, was ist denn der Unterschied? Pump Addict, ja, das hört sich gut an. Was haben wir da? Molkeprotein. Was haben wir da? Kokosnussgetränk, Hähnchen mit Reis soll ich kaufen, hat's geheißen. Wo ist ein Hähnchen mit Reis? Was ist da? Der Käsekuchen, der Backer, Snacks. Wo? Kreatin, Erdnüsse, Muskelproteinriegel. Wo ist denn der Kickerl? Den brauch ich. Orangengetränk, du bist Orangengetränk. Was ist da? Tür öffnen. Hühnchen mit Reis. Es gibt Reis. Es gibt Reis. Es gibt Reis. Baby, Baby, es gibt Reis. Ja, kauf die Bude leer, muss ich da 100 Mal umrennen oder was? Das glaubt man schon, wenn ich die da hinten bedienen muss, haben sie ins Hirn geschissen. Komm, kauf die Bude leer. Hühnchen mit Reis in den Kühlschrank stellen. Hühnchen mit Reis in der Mikrowelle backen. In der Mikrowelle vor allem backen, das ist das Wichtigste von allen Sachen. Dann brauchen wir ein paar Mitarbeiter, das ist eigentlich der Wichtigste. Aber dazu müssen wir erst über, da haben wir schon über 1000, weiß ich nicht. Oh, was möchtest du jetzt? Ich muss jetzt da erstmal, warte mal. Ja, da haben wir drin. Maschine füllen, haben wir nicht. Was da? Hier, Wasser, Proteinpulver, 3 von 5. Was ich verstehe. Was muss ich da? Wo muss ich da? Kann ich bitte Hühnchen mit Reis bekommen? Die kannst du bekommen. Ah, dann müssen wir jetzt die Mikrowelle kaufen. Ja, da ist Mikrowelle. Machen wir so. Dann machen wir die rein. Oh, okay. Ja, dauert ein wenig. Du, das dauert ein wenig, ein wenig. Das dauert, kann ich bitte einen Proteinshake bekommen? Freilich kriegst du den. Fülle das Glas, da, hier. Run and earn, Motherfucker. Schau dir das an. So, das Essen fertig. Freilich, Fitnessstudio, Hühnchen mit Reis, warum nicht? Los, los, was kriegen da? Oh, Alter, da gibt's voll die Kohlen dafür. Bruder, der Mitarbeiter hinter der Bar, der zahlt sich auch 40 Mal selber in der Minute. Bruder! Außerdem möchte ich schon wieder hoffentlich eine VIP-Mitgliedschaft. Gib ihm. Ah, niedrige Klasse. Amanda, jetzt hast du's aber genau beieinander. Aber die 150, die muss ich einsageln, weil die scheiß Bar, die bedient sich nicht von selber. Da müssen wir jetzt auch jemanden hinstellen. Schauen wir mal, was da los ist. Aber den werden wir noch nicht kaufen können. Hä? Was haben wir da? Ein Reiniger, Reiniger, Reiniger. Erst mit Level 4. Mit Level 4, Barmitarbeiter. Geschwindigkeit, ah, mir hammer schon Level 4. Das is Geschwindigkeit 4. Ich bin ja totaler Volldepp. Is ja, da steht erforderliches Level. Barmitarbeiter! Wenn mir jetzt mal Mitglieder checken. Achtung, zurück, Mitgliederliste, mir kriegen am Tag 1600. Dann kriegen mir ungefähr 500 am Tag. Plus das, was mir an der Bartheken verkaufen, das is ja, Alter, da kriegst du ja. Reiniger, die is super schnell, die braucht kein Mensch. Mechaniker, Mechaniker, Barmitarbeiter, unterwegs, los, die stellen mir ein. Da stellen schon wieder zwei. Meinst du, dass ich den ganzen Tag da deinen Zipfel am Spiel? Jetzt schauen mir mal, wie viel Geld das mir genau kriegen. Da hammer 1310 hammer. Pass auf, und für einen Proteinshake 35. Und du möchtest einen Kickerl, kriegst einen Kickerl. Achtung, machen mir die Tür wieder zu, sonst wieder schlecht. Das is nix. Da kommt die nächste, kriegst einen Proteinshake. Da, hey, der Bar-Simulator hammer mir da. Schau hin. Und wie viel geben wir? 1380. Was? Bruder, ich weiß nicht, was passiert jetzt. Was? Bloß noch Katsching! Easy Gym, easy life. Die zahlt sich ja 100 Mal selber. Das is ja Wahnsinn. Ich mein, müssen mir ein bissel umeinander reparieren. Wir werden uns einen Mechaniker leisten, damit mir das auch nicht mehr tun müssen. So, der Freiweg, das ist. Und dann wird bloß noch gestrichen und Werbung gemacht. Streichen und Werbung machen. Das ist das A und O im Gym-Business. Ha? Ja, schaut doch gut aus. Da, kaufen mir einen Kiwi Farb, blau und schwarz, hat's geheißen, brauchen mir. Blau und schwarz, Farben. Ist das blau? Blau, schwarz, los. Farbe blau, machen mir erst einen Weiberbunker fertig. So, dann hätten mir gar keinen ganzen Kiwi nicht mehr braucht, gell? Hammer wieder einen Schund umeinander gestrichen. Und dann brauchen mir Duschen, richtig. Absolut. Duschen werden mir uns heute noch, die werden mir uns sauber genehmigen. Mit maximalem Gehweg. Duschen, du Farbensepp. Ja, ja, jetzt chillt's mal. Ihr wollt ja bloß alle wieder Knocker-PC sehen. So schaut's aus. Ah, ihr wollt ja bloß wieder alle sehen. Oh, wir haben ein Minus. Wir haben ein Minus! Wir haben versagt. Mieze! Auch sehr schön ist der Toilet Manager Simulator. Ich glaub, der ist auch mit Sicherheit grandios, Mieze. Das hör ich allein im Namen schon. Ist der nicht schon 1000 Jahre alt? Gibt's den nicht schon ewig? Vor allem Dusche wertet ja auch wieder das Fitnessstudio auf, das ist halt wichtig. Ja, dass mir da mal über 50 Prozent kommen, dann schwappt die VIPs rein. So schaut's aus. So, wie spät ist denn? Es ist Viertel nach 8, das Fitnessstudio schließt. Passt. Machen die Bude zu. Es geht wieder nicht. Wann kann ich den zusperren? Da steck ich, kann ich lesen, wann ich zusperren kann. Ach, wir haben jetzt aber genau den richtigen Betrag auf dem Konto. Nice. Hat jetzt eigentlich schon einmal jeder auf den Like-Button gedrückt? Das ist mal das Allerwichtigste. Da sitzen fast 1500 Leute drin. Und ich weiß leider nicht, wie viele Likes das wir haben, ist mir aber auch scheißegal. Smash the Like-Button und überprüf mal den Abo-Button. Ja? Hast du die Glocken aktiviert? Ist der Abo-Button aktiviert? Wenn du es nicht hast, skippst den Leg Day. So, was ist? So, kann ich jetzt da zusperren? Ich möchte Kohlen verdienen. Hallo? Kann ich erst ab 9 zusperren? Ich weiß es auch nicht. Schauen wir gleich einmal, was eine Duschkabine kostet. Was kostet Duschkabine? Also die kostet ja bloß einen Tausender und gibt plus 2. Und Spind kauft man auch gleich noch dazu. 520 erst, das ist aber schwach. Ja, Kinder, das ist schwach. Kenn ich euch besser. Jetzt muss ich mir selber was aus meinem Fitness-Shake rausdrehen. Ah, aber ganz trockene Gosch. So, wo seh ich Maschine füllen? Wo seh ich, wie viel ich von dem Proteinscheiß noch hab und so? Tür öffnen, du hast kein kochbares Essen. Nehmen. Oh, jetzt geht die scheiß Disco. Wenn Disco-Musi losgeht, dann weiß ich, ich kann zusperren. So, Mieze nehmen wir uns aber heut keine mehr mit heim. Das ist mir zu räudig, was da umeinander läuft. Das ist ein Wahnsinn. Das ist wirklich Wahnsinn. Das war eine Umkleide. Hab ich die Umkleide angeschaut? Hab ich mich vertan. Da, der Brutus wart vor der Haustür. Der möchte auch schlafen. Ah, muss ja nicht draußen schlafen. Kommst mit in mein Drecksloch. Los. Kann man das da eigentlich auch schöner machen? Ist wahrscheinlich irgendwann einmal geplant. Oh, da ist eine unsichtbare Mauer, da kann man nicht gehen. So, schlafen! Weiter geht's. Fitnessstudio aufsperren, fett Monetos verdienen. Max! Habt schon abonniert? Das ist eine richtig gute Frage. Da hat er recht, der Reisinger Max. Das ist eine berechtigte Frage. Und der Wiener Luke schreibt: Kebab-Chefs, Restaurant-Simulator, musst du mal anschauen, schöner Restream und alle Vollbier-Legend. Kebab-Chefs, Restaurant, können wir uns auch anschauen. Schreibt's mir das einmal ins Discord. Weil das hab ich wieder vergessen. Einen Klosimulator, den kann ich mir grad noch merken, der ist dumm genug. Aber ja, Supermarkt-Simulator, von dem hab ich nämlich auch schon gehört, dass der ganz witzig sein soll. Und von dem Döner-Ding auch. Ich weiß bloß nicht, ob das der ist. Das weiß ich nicht. Die tät ich jetzt gern slappen. Das geht wieder nicht. Das geht offensichtlich nur mit Leuten, die zu mir ins Fitnessstudio reikommen. So, hallo, Kundschaft, wo? Kundschaft! Was ist das da? Boxclub? Boxclub auf Level 7? Dann kann ich einen Boxclub eröffnen? Kann ich da eigentlich mehrere Gyms gleichzeitig eröffnen? Kann ich mir einfach die Bude da kaufen und dann baue ich mal ein zweites da rein? Und mein erstes, weiß ich nicht, regelt einfach von selber. Oder mein neues Spiel, Spiel speichern, soll man mal speichern. Gespeichert, okay, ja toll. Credits, Credits. Qua, Red X. Gute Credits, okay, kenn ich mich aus. Contraband Police, da seh ich die. Was ist denn, das kenn ich gar nicht, glaub ich. Vielleicht, wenn ich's seh. Vielleicht, wenn ich's seh. Der André fragt nach dem Matze. Matze, Durchsage! Matze, bist du im Live? Bist du im Live, ja? Der kleine Matze will bitte im Bällebad abgeholt werden. Der Matze, bitte! So, was ist jetzt da? Kundschaft! Na, du kannst wirklich einmal ähnlich wie ich ein Fitnessstudio von innen anschauen. So ist das nicht. Da ist eine Duschkabine. Kostet auch 2200. Jetzt hab ich euch einfach eiskalt ins Mikrofon eingekoppt. Entschuldigung. Was haben wir denn da? Klimaanlage, Poolstuhl. Der Verkaufsautomat bringt plus 5. Fliesen hauen auch ganz schön ein, so ist es nicht. Muss man auch sagen, zumindest die Gummifliesendinger. Was haben wir da noch so? Da gibt auch jede Dekoration plus 1. Der Fernseher, da soll halt mal wieder was laufen, das ist richtig. Ja, müssen wir wohl oder übel warten, bis jemand kommt. Aber um 9 Vormittag möcht ich auch nicht ins Fitnessstudio gehen. Da! Ja, da ist er gespawnt, ich hab ihn genau gesehen. So ein Schnackel, super. Wieso muss ich um 8 schon im Fitnessstudio stehen, wenn's um 9 erst losgeht? Das tät mich jetzt interessieren. Meine Werbung ist fort? Tatsächlich. Die hat sich nicht fett rentiert. Ja, wobei, wer weiß, ob die VIP-Typen nicht durch die Werbung gekommen sind. Das kann natürlich auch sein. Da haben wir schon wieder eine. Das werden wir jetzt mal beobachten. Standardmitgliedschaft. Ob wir an dem heutigen Tag eine VIP-Mitgliedschaft kriegen. Weil gestern haben wir drei gekriegt, glaube ich. Schauen wir mal, ob sich das da drauf auswirkt oder was da allgemein der Grund dafür ist. Ich hab so ein bisschen das Gefühl, ich hab jetzt eine 30-prozentige Chance auf eine VIP-Mitgliedschaft. Und da geht schon wieder in der Jeans umeinander trainieren, ist eh klar. Der verdammte Putzsepp hat gar nichts zum tun, der Poolstuhl, wer macht denn so was? Weiß ich nicht. Ich weiß nicht, was ich. Oh, da kommen die halbnackerten Miesis schon wieder raus mit dem Latex-Sporttop. Wer kennt das nicht? Aber so schaut alles gut aus. So, wir brauchen jetzt mehr Mitgliedschaften. Da schwappt am schnell das Geld rein. Was ist denn eigentlich mit der Minibar? Hast du heute schon was verkauft? Nein. Kriegst gleich eine, drum schön, dass die dreimal wirft. Was haben wir denn da eigentlich? Was ist denn da? Maschine füllen? Sind die schon vorbereitet? Die schüttst du aber sauber nicht weg. Die, wenn 2 Tage sind, die laufen erst nach 8 Wochen ab. Das muss man wissen. Contraband Police ist Papers, Please in 3D. Ah, Papers, Please kenn ich natürlich schon. Da hab ich mich sehr lang gefragt, warum zur Hölle spielt man sowas? Wir gängen jetzt die Fitnessgeräte kaputt, da war kein Mensch. Da war kein Mensch, war da. Müssen wir jetzt den Mechaniker auch noch einstellen? Ach, komm, Alter, ich glaube, das Ding ist kaputt. Ja, lass mich raten. Ich sag, dass die Isomatten, wenn kaputt geht, hau ich den nackerten Arsch. Oh, da wollen wir wieder was verticken, ja? Sehr schön. Schau her. Ja, Kleinvieh macht auch Mist. Aber wenn irgendwann einmal 25 Leute stehen, dann schwappt auch die Kohlen rein. Ja, alle zur Fitnessbar. Los! Los! Hühnchen! Hühnchen mit Reis! Nein, nicht einmal Proteinshakes. Das ist nix. Da muss der irgendeine Unterlage haben. Da muss der irgendwie noch was essen. Ja? Schön, schwappt schon rein. Das ist schon gut. Ja, gute Gelddruckmaschine. Oh! Oh! Hier, Gelddruckmaschine. Mindestens Standard, Kinder. Ja. Wir hätten am Anfang nicht so viele Leute wegschicken sollen für die Kackmitgliedschaft. Du möchtest jetzt ein VIP. Gib. Na, verdammt. Na, verdammt. Na, verdammt, ich muss mit dem Deo hinten reinwerken, damit nichts passiert. So, du gestungene Hure. So, pff. Und du auch. Pff. Vielleicht brauchen wir auch bald einmal ein paar mehr Umkleidekabinen. Oh, was tun denn die, wenn's keine Umkleidekabine gibt? Was passiert denn dann? Gängen sie dann einfach so, ohne Umkleide? Oder gängen sie einfach nur mal sporteln? Ah, okay. Ja, das wirkt sich tatsächlich aufs Geld aus, weil wenn die jetzt gängen, dann hätte ich wieder, was, hä? Und der geht jetzt nochmal sporteln. Dabei geht er einfach und zahlt dann nicht. Oder wie, was ist denn der Nachteil davon? Wenn ich ko Umkleidekabine net hab, das versteh ich net. Das macht überhaupt keinen Sinn. Das macht überhaupt keinen Sinn. So, 1400, mir brauchen e Dusche. Kinder, mir brauchen e Dusche. Das nämlich, sparen mir auf die erste Dusche. Und dann ist natürlich nur noch die Frage, wer kriegt die Dusche als erstes? Männer oder die Damen? Ich kenn ei Antwort, derz eich net owi. Ich kenn ei Antwort, derz eich net owi. So, was haben wir da? Möchtest du vielleicht eine neue Mitgliedschaft, doch noch zusätzliche VIP-Mitgliedschaft abschließen, ne? Ja, pass noch grad auf, dass sich eine Umdrehung gibt, dass die wirft. So, Kinder, das muss schnell gehen. Was haben wir da? Verkaufst du was? Ja, Hühnchen, Hühnchen. Einen sauberen Gickerl. Das ist eine gute Idee. 5 XP hinzugefügt, ich weiß nicht für was, aber die nehmen wir. Ah, Katsching, Motherfucker. Ja, der stinkt schon wieder wie ein Arschloch. Kruzifix. Da is er. Ah, das beste, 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 beste Deo der Welt. So, wie viel haben wir? 1500. 700 brauchen wir noch, dann können wir uns e Dusche kaufen. Wir kaufen mir nix anderes. Ihr scheißt's mir in Chat zu, wenn's soweit ist und ich möcht wieder e Farb kaufen oder irgend sowas. Ist mir wurscht, was derz, aber mir kaufen mir nix anderes außer e Dusche. Okay? Oh, neue Mitgliedschaft, Achtung. Donation hab ich schon gesehen, aber es geht Mitglieder gingen vor. Ach, niedrige Klasse. Mann, Caitlin, ich brauch die Kohlen, damit ihr einmal duschen kennt in der Scheißbude da drin. Herr Kurt! Hey, geiler Wichser! Der kleine Kevin möchte bitte aus dem Bällebad abgeholt werden. Der Junge hat schon wieder eine gemacht. Ja, da kümmert sich unser Putzen drum. Da, schau, is eh schon unterwegs. Ja, irgendjemand ist sogar eingestiegen, so wie ich das gesehen hab. Herr Kurt, merci dir. Schluss jetzt mit der Donaterei! Schluss! Mitgliedschaften brauchen wir. Ja, im YouTube-Kanal übrigens auch. Es ist alles, es ist alles. Die Mitgliedschaft ist alles. Ja. Bloß das, warum gibt's bei uns eigentlich keine VIP-Mitgliedschaften? Weil sonst alle die hätten. Genau darum gibt's keine. Genau darum gibt's keine. Die gute alte Dräger 200 Euro Mitgliedschaft. Was ist da da? Boah, die muss ich aussifotzen, hat's geheißen, oder? Oh, das passt hier gar nicht. Hau ab! Hau ab! Drum schenk uns zusammen, du Trottel! Du Kackfrisur, du Fotzengrabe! Lass unsere Damen in Ruhe! So nicht! Dreckhammi, lass deine Hände in deiner Sporthosen. Na, alles gut. Ist die Frau wieder zufrieden? Ich glaube schon. Sauber ausgefotzt. Easy. Kommt eh relativ selten vor, muss ich ganz ehrlich sagen, dass mer uns hier einen Typen aussifotzen. Schmidti! Also ich bin seit Jänner im Gym, ich zahl Aktionspreis 70 Euro. Sind teuer, aber zahlt sich meiner Meinung nach aus. Ja, für mich war das so der Motivator, dass ich hingeh. Ja, wenn ich schon 70 Euro im Monat zahl, aber ich komm erst gar nicht auf die Idee, für ein Fitnessstudio 70 Euro zum zahlen im Monat. Darum hab ich auch noch nie ein Fitnessstudio von innen gesehen, sag ich freiweg, wie's ist. Schmidti, merci für den Resub. Kuss auf die Nuss. Hund wo? Ja, wir haben schon gepfiffen, er ist schon unterwegs. Der Mann, der wird ein wenig brauchen, der Mann kommt von da hinten wieder vürher gestapft. So, was ist da los? Mir dürfen keine Mitgliedschaft. Oh, bist du neu? Bist du neu? Hallo, Sie neu hier? Jawohl! VIP! Na, Standard. Ja, Standard nimm ich auch. Jetzt können wir uns die erste Dusche bauen. Kauf die erste Dusche! Oh, du bist mit dir? Standard, den nimm ich! Jetzt schwappt sie so wieder einer. Bist du auch neu? Ah, weiß nicht. Wo ist er? Da, go, da kommt er. Der gute alte Brutus. So, was machen wir bei der Dusche? Dusche hat's geheißen. Wir bauen mal die Dusche. Wir brauchen eine Dusche. Dekoration, Umkleideraum, Duschkabine, 2200. So. Ja, und dann reißen wir gleich mal zu die Damenschaft hinein, das ist ja klar. Machen wir so, Dekorationen, na, Umkleideraum. Und dann stellen wir die natürlich zweiterst weg, damit sie ja weit laufen müssen. Falls die da tatsächlich noch. Oder wir stellen es im Sichtwinkel, ja. Dann kann man sie einfach da so. So. Damit nichts passiert, dass da keiner zuschauen kann. Ja. Da steht's gut. Achtung, ich muss es überprüfen, ob ich von der Minibar schon sehe, was los ist. Ja. Ja, das ist gut. Sehe ich von da. Sehe ich von da, dass es passt. Sehr gut. Jetzt müssen wir bloß noch warten, bis jemand beilatscht. So, kostet es dann auch was? Verdien ich da damit was? Oder was ist da los? Wenn wir das da richten, brauchen wir noch zweite Duschen. Für die Männer brauchen wir auch noch Duschen. Was ist da? Geht jetzt da einmal Beine auch? Oder was ist denn da los? Hallo? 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 Ja, ich werde Sie im Auge behalten. Ich werde Sie von hier aus im Auge behalten, damit nichts passiert. Nicht, dass es ein Spanner eingafft oder so. Mit dir? Du, dei Brusttaschen batzt ein wenig aus, aber sagt es keinem. Da, ja, sehr, bring ihr einen Gickerl mit Reis. Los. Sehr gut. Sehr gut. Vergiss die Kameras nicht. Gibt's Kameras? Hab ich noch gar nicht geschaut. Boogie, da hab ich noch gar nicht geschaut. Oh, sie schaut mich souverän auf dem Weg in die Dusche an. Da hat wieder jemand hingeschissen, ich hab's genau gesehen. Oh, was da, du wirst jetzt bitte nicht mit der Hosen reingehen. Okay. Alter, Alter, durch des Duschkabinending schaut dei Scheiße noch viermal so groß aus wie e Raust. Die macht aa koan Ton, die Dusche. Des is die Siemens Luftdusche, des muss ma wissen. Siemens Sauerstoffdusche 2000. Ah, Mitgliedschaft! Du bist jetzt der neie VIP, hab ich schon gesehen. Los, Steiner. Steiner, Mitgliedschaft, des is alles nix, alles nix, alles nix. So, was kemmer uns kaufen? Mir brauchen noch e zweite Dusche für die Manner. Ah, damit unser Quali mal auf 34 % uffie geht. Des is a Wahnsinn. Oder vielleicht, weißt, was mir eigentlich kaufen sollten? Für jedes Ding noch e Umkleide. Ich weiß net warum, aber ich glaub, des is net gut. Wenn die Leit in die Umkleide gengen, die is voll, drahn wieder um und gengen. Zumindest daat's ich so ins Spiel eibauen, dass ich dann von dene koa Geld net krieg oder die gengen nochmal e Runden trainieren und brauchen länger, bis se des Geld anbringen oder irgendwie so. So daat's ich moa. Was kostet e Umkleide? Tausender, glaub ich, gell? Stopp, Dekorationen, Umkleideraum. Ah, für 1000 bringt er aber plus 2 Qualität. Des is schon net so schlecht. Des is net schlecht. Aber da müssen mer noch e paar Gickerl mit Reis verkaufen. Oder zwei, drei. Hund streicheln! Haben wir schon lange nicht mehr, das ist absolut richtig. Hey, da! Nein, so net. Da sehen mer's net gescheit. Dann müssen wir nochmal. Dann müssen wir nochmal. Sitzbefehl geben. Du bleibst jetzt sitzen, du bleibst genau da dazwischen sitzen und wenn er einen Mucks macht, dann beißt er ihm seinen Zipfel ab. So. Wie schaut's jetzt da aus da drin? Es ist auch weniger spannend, als ich mir das dachte. Dann verräumen wir's einmal wieder. Tu mir die gescheit irgendwo hin. Tu mir die gescheit irgendwo hin, damit der Weg nicht so weit ist. So. Wär schon toll, wenn man die Dusche abtrennen kann, so wie es ist. Na. Ist aber ganz schön tief, die Scheißduschen. Na, so. Ist aber hingeslabbt. Freilich ist schon 10 vor 10. Was haben wir eigentlich da? Wir haben nur Scheiße gemacht da drin. Kaufen wir noch mehr Geräte. Ah, so ein Ding, so kann man noch mal brauchen. Bringen eigentlich, wie soll ich sagen? Oh, das schaut mir nach einem neuen Mitglied aus. Wie schaut's aus bei dir? Ah, VIP-Mitgliedschaft! Einer geschwappt, wie Sau. Ja, du bist der Nächste. Noch ein VIP. Los. Ah, schade. Aber jetzt können wir uns die zweite Duschkabine kaufen. Rein damit. Shop! Duschkabine, 2200, bitte einmal kaufen. Wunderbar. Bitte platzieren Sie die Duschkabine bei den Herren, damit nichts passieren kann. Einmal umdrehen, bitte. So. So, wunderbar. Qualitätsprodukt. Bubatz-Dealer-SIM. Oh, die hat auch gut ausgeschaut. Die hat mir jemand im Discord vorgeschlagen. Die schaut eigentlich auch gut aus. Und die hat auch extrem viel gute Bewertungen. Ja, da fallt uns schon was ein für nächste Woche. Dert's eich net awwe. Da fallt uns schon was ein für den nächsten Monat. Was ist da? Kannst du dich einmal bedienen da? Ich tu dabei auch deodorieren. Na, stinkt ein wenig. Stinkt ein wenig von unten auf. Da. Na, brauchst nicht mehr duschen gehen. So mach's ich. Passiert nix. Ah, wenn wir reparieren. Ja. Ja! Was kommt jetzt da noch so zum Freischalten? Man kann da vorne in die Disco eingehen und kann eine Tussi abschleppen, indem man ihr Bier kauft und dreimal auf eine Tasten druckt. Hat Brutus Wasser? Gute Frage. Na oder nicht? Dann müssen wir halt laufen und uns kaufen. Laufen und kaufen! Es ist schon ein etwas seltsames Spiel. Muss man jetzt einfach einmal sagen. Also so eine richtige Gameplay-Loop erkenne ich da nicht. So, also natürlich erkenne ich die Gameplay-Loop, aber achso, da ist noch was drin. Da ist noch Wasser drin! Was ist? Ah, Level 5! Neuer Artikel freigeschaltet, neue Ausrüstungen, neuer Ort freigeschaltet, neues Dach freigeschaltet. Du kannst es im Gym-Upgrade-Menü am Computer kaufen. Ja, Alter, was wird ein neues Dach kaufen? Wieso brauche ich denn ein neues Dach? Das ist doch ein Deck. Achtung, schauen wir uns an. Fliesenfarben, Extras, Pool. Ah, Mitgliedschaft. Ach, niedrige Klasse, kannst du gleich mal verpissen. Was haben wir da? Standard. Kommen Sie rein, können Sie rausflexen. Wo kann man das kaufen? Fitnessstudio? Decke, Vorderseite, Rezeption. Fitnessstudio, Schwimm. Was ist denn das da? Fitnessstudio, Bindestrich, auswählen. Auswählen, auswählen, Rezeption, Decke. Steindecke, moderne Decke. Bringt das auch was? Also schaut das bloß anders aus oder bringt das auch Qualitätsstufen? Weil sonst kaufe ich das natürlich nicht für 5000. Ich glaub, dass du ein wenig am Fehlschlag hast. Wie schaut denn die Rezeption aus? Dann kann man Vorderseiten, kann man auch andere kaufen. Glasvorderseiten, ja. Ziegelvorderseiten, mehrer gibt's da noch net. Nochmal Rezeptionen. Aus dem kleinen, oh, da schau hin. Dass ich die Rezeption net umplatzieren kann, ärgert mich e bissel. Standardrezeption, Luxusrezeption. Dazwischen gibt's nix. Es fehlt halt noch so e bissel an sehr vielen Ecken mit Assets. Ja, es gibt jetzt so zwei Sachen zum Dingsen. Da musst du einfach fünf verschiedene Rezeptionen reinscheißen und die Rezeption muss frei platzierbar sein. Ja, bei so Simulatoren find ich es wichtig, dass alles so frei wie möglich zum Mache ist, damit du dir da deinen Scheiß zusammenbauen kannst. Und dann gibt's genügend Leute, die das feiern lang genug. Das Ding ist 2 Stunden ganz witzig, sag ich ganz ehrlich, aber ich glaub, mehrer Futter gibt's net her, weil mer, glaub ich, alles gesehen haben, was man da kann. Natürlich tät mich jetzt interessieren, wie schaut der Boxring zum Beispiel aus. Oder warte mal, schauen wir mal da in die Ausrüstungsgeschichte hinein, was da noch so gibt. Es hängt auch da schon wieder das Menü auf halbe acht irgendwo. Das funktioniert auch noch nicht so hundertprozentig. Da, die Leit stehen halt an dem Zeig dort und machen eine Übung und das war's. Und dann gibt's einen besseren Kurzhantelständer und ein besseres Ergometer, das ist nicht dreckig und hat halt bessere, das Tier 2, bringt das Quali fürs Fitnessstudio, weiß ich nicht. Aber da stehen halt Leute und machen irgendwas, das war's. Und das Einzige, was da so ein bisschen anders ist noch, ist das Boxzeug und vor allem der Ring da. Aber meinst du, dass ich mich da jetzt auf Level 12 spiel, damit ich dann seh, dass die Leute in der Jeans da drin so drinstehen und so tun, als täten se boxen? Du kannst da einen Boxclub kaufen, da wo du wohnst. Ja, ja, ich mein ja, aber was erwarte ich denn dann da drin? Oh, VIP-Mitgliedschaft, jawohl. Was möchtest du? Niedrige Klasse. Immer. Ein Ingame-Shop fehlt noch. Ja, es ist wahrscheinlich ein One- oder ganz, ganz, ganz kleines Team, aber wahrscheinlich eher eine One-Man-Show, der das Ding programmiert und macht. Da gibt's überhaupt nix, um Gottes Willen. Aber der Zehner ist schon happig. Ja, also, es kommt darauf an, ob's noch weiterentwickelt wird. Das ist jetzt im Early Access und wie lange das die ganze Gaudi überdauert und so. Aber so ist schon ein bisschen wenig, muss ich ganz ehrlich sagen, um da 10 Euro drauf zu schreiben. Aber, oh ja, mein Gott, es gibt weit beschissenere Spiele, da steht 80 Euro drauf. Und es ist nicht beschissen, das wollte ich nicht damit sagen. Aber man merkt schon, da sitzt halt eine Person dort, die mit Free Assets wahrscheinlich arbeiten. Deswegen schauen die Charaktere alle gleich aus. Es gibt gefühlt vier verschiedene Weiber und vier verschiedene Männer und das war's dann. Und das zu Zeiten von einem Meta-Human-Plugin, das umsonst ist bei Unreal. Da kannst du 1 Million unterschiedliche Leute machen, die alle unterschiedlich ausschauen, automatisch unterschiedliches Gewand haben und so weiter. Da schon alles, es gäbe Möglichkeiten. Allerdings hab ich nicht aufgepasst, in was für einer Engine das gemacht ist, ob's Unity war oder ob's Unreal war, ob's bei Unity sowas gibt, weiß ich nicht. Oh, VIP-Mitgliedschaft. Jetzt schwappt uns die fetten Kohlen rein. Was ist da mit dir? Ja, du bist der nächste VIP. Hopp, hopp, hopp. Standardmitgliedschaft, die kriegst du auch, die kriegst du auch. So, was sollen wir noch kaufen? Sollen wir noch, oh, du schaust auch neu aus. Bist du neu? Nein, du bist nicht neu. Aber es sind schon viele Leute drin. Leck mich am Arsch, du. Da sind schon viele Leute drin. Jetzt bauen wir nochmal eine Umkleide. Ich sag das, was ist da? Ja, die haben nämlich zu. Und jetzt möcht ich sehen, was sie tut. Die hat jetzt umgedreht. Geht's jetzt einfach wieder, ohne dass ich ihr Geld krieg? Weil das war dann der, wie soll ich sagen? Ja, genau, sie hat nicht trainiert. Oh. Wieso? Ich check halt nicht, von wem ich da Geld krieg. Dann brauchen wir Umkleidekabinen. Nein, einen Mopp brauchen wir nicht. Umkleidekabinen brauchen wir. Zack, Umkleideraum. Und zwar zwei Stück. Und bei den Damen stellen wir noch einen Spind dazu. Ja? Umkleide ist das A und O in einem Gym. Das muss man wissen. Zack, Umkleideraum, reingegondelt. Achtung, machen wir hier hin. Und dann machen wir einen Umkleideraum, zack, und einen Spind da hingezimmert. Den stellen wir da her. Zack. Ja, ohne geslabbt sauber. Ich hab nämlich das Gefühl, wenn die nicht mindestens einmal trainiert haben, dann drehen die sofort wieder um. Also die warten ja nicht einmal vor der Umkleide kurz. Sondern die gehen hin, drehen wieder um und wenn's dann ohne trainiert zu haben wieder rausgehen, kriegst du kein Geld nicht. Die Leute zahlen netter und oder sie stinken. Ja, ja gut, das ist beides natürlich beschissen. Aber ich glaub eher, dass man kein Geld nicht kriegt, wenn die nicht mindestens an einem Gerät trainiert haben, wenn's den Raum verlassen. Und das ist natürlich nix. Darum lassen wir die Gaudi nicht an der Umkleide scheitern, das ist ja klar. Hab ich schon gesehen. Das ist der offensichtlich der Pro-Gamer-Move. Gibt's sonst noch? Sie hab nichts gesehen. Ja, so aa net. Ich weiß net, was das wieder soll, aber wart einmal. Sauber hieplatzieren. Zack. So. Damit da net Leit auseinanderreißen. Und, oh, neie Mitgliedschaften. Ja, mittlerweile haben wir wirklich echt viele Mitglieder. Dann schauen wir mal. Standardmitgliedschaft, die verkauf ich dir. Los! Abflug! Du und deine Melonen möcht ich heut nimmer sehen. VIP-Mitgliedschaft! So is brav, Ernst! Ich hab schon gelesen, dass er Ernest heißt, aber bei mir heißt er Ernst. Was ist mit dir? Mabel! Standardmitgliedschaft! Jawohl! Rein mit den Kohlen! Und dann kaufen wir gleich noch einen Spind für die Mana. Was auch immer der Spind bringt, ich weiß nicht, aber wir werden ihn kaufen. Verschlossener Schrank. Der bringt plus 2 Quali, dann haben wir bei 40 %. So, los. Absprinten, absprinten, absprinten. Den stellen wir genauso da her, wir bauen mal synchron. Symmetrisch, nicht zu sagen. So, ohne Zimmer. Ja, und vor allem brauchen wir wahrscheinlich mehrere Geräte vom gleichen Typ. Da kann wahrscheinlich genau das Gleiche passieren. Jemand kommt, möcht da trainieren, es ist alles voll und dann gängen sie wieder, ziehen sich um und verpissen sich und zahlen wieder net. Verstehst? Ich glaube, so ist es. Das tät zumindest, das Gameplay-technisch einigermaßen tät Sinn machen, glaube ich. Glaube ich. Bin mir nicht sicher. Oh, da mein ich, kommt eine neue Mitgliedschaft hereingetanzt. Bist du eine neue Mitgliedschaft? Nein, bist nicht. Wie schaut's denn an der Kasse aus? Da, ja genau, was passiert jetzt? Die sind jetzt da hingegangen, können nicht trainieren, jetzt gehen sie wieder zurück aus. Was tut sie jetzt? Sucht sie sich jetzt ein anderes Gerät? Okay, einer ist dort und er sagt, ja okay, das passt noch. Nein, da müssen wir viel mehr Einsicht haben in die Charaktere. Was tun die da drin? Was tun die NPCs da drin? Suchen die irgendein Gerät? Kommen die wegen einem bestimmten Gerät? Suchen die einfach bloß irgendein Drum zum Trainieren? Wenn sie trainiert haben, sind sie froh. Was ist mit dem Hund eigentlich? Bist du gestorben? Nein. Nein, schnauft schon noch, schnauft schon noch. Alles gut. Weil jetzt geht's schon gescheit zu da drin. Da ist einiges los, du. Da ist einiges los, du. Und dann werden wir das da mal wieder auffüllen. Jawohl, der Kickerl geht auch langsam aus. Jetzt schwappt sie die fetten Kohlen rein. Aber das ganze Klump geht auch sauber kaputt. Was wir da jetzt da sollten, einen Mechaniker einstellen. Ich bin für Mechaniker. Da stellen wir mir einen Mechaniker ein. Was kostet ein Mechaniker? Ey, Mechaniker! Mechaniker! Wo? Reiniger, Reiniger! Mechaniker 4,3. Da langt der langsame. Das ist ja wurscht, Alter. Das ist eh so ein kleines Ding. Boah, leck, was ist denn jetzt passiert? Katsching, katsching, katsching hat's jetzt gemacht. Ah, jetzt schwappt's aber die fetten Kohlen rein. Schauen wir mal unsere Mitgliederlisten an. Mitgliederliste, Tagesverdienst 2200. Wir haben aktuell 500, 600, 1100, das heißt, wir verdienen mal grad 1100. Wenn wir jetzt halt noch einen Mechaniker einstellen, dann verdienen wir minus 100. Das ist natürlich nichts. Der Mechaniker ist also noch in weiter Ferne. Das ist nicht nett. Nein, das gefällt mir nicht. Was kann man dann kaufen? Nix, so ein Ding da hinten, so ein Laufradl kaufen jetzt noch. Stopp, Laufbandl. Können wir vielleicht ein besseres Laufbandl kaufen? Laufband Tier 1, 650. Oh, Laufband Tier 2? Gibt's ein Laufband Tier 2, aber es gibt bloß Tier 3 für 2000. Dann kaufen wir das für 2000! Dann kaufen wir das für 2000! Das ist das Gute! Pass auf, da, hier. Ist da irgendwie ein Unterschied? Ist wenigstens optisch ein Unterschied? Stellen wir da dazwischen einer. Oh, da ist sogar ein ordentlicher Unterschied. Nun, hält das auch länger, bevor es kaputt geht, oder wie läuft das? Hat uns das jetzt irgendwie Prozente gebracht bei der Fitnessqualität? Aber das bauen wir uns mal nochmal ab. Oh, drei. Ah, jeder Stern bringt eine Fitnessstudio-Qualität. Ja, dann brauchen wir mehr Geräte. Hab ich schon gesehen. Da steckt wahrscheinlich das meiste Potenzial in für pro 100 Geld mehr Fitnessqualität. Hey, du dämliche Kackfrisur, wieso bedienst denn du ihn da hinten? Machst du jetzt selber noch eine Runde Yoga oder was ist mit dir? Ah ja, Wegfindung on point. Ja, mei. Meter bringen's Geld. So. Du verdienst mehr als das Angegebene, weil's du ja für jede Mitgliedschaft was kriegst. Für jede neue Mitgliedschaft. Ja, ja, gut, stimmt schon. Stimmt, stimmt. Stimmt. Aber trotzdem. Dass die Geldspirale weiterhin funktioniert. Jetzt ist eh schon wieder Viertel nach 8. Wie viele Tage haben wir jetzt da gespielt? Also wie viele Ingame-Tage? Oh! Wir dürfen mal kurz vor Ladenschließung nicht das ganze Geld auspfeffern, weil jetzt haben wir minus 600 irgendwas. So, du bringst jetzt auch nochmal schnell Geld rein, hoffe ich, wenn du da gehst. Ja, es funktioniert schon so. Die gehen da zu dir hier, und wenn sie trainiert haben, dann geben sie einen Tagesdingsbums, glaube ich, ab, was eine Mitgliedschaft kostet. Macht schon einigermaßen Sinn. Macht em schon einigermaßen Sinn, sagt der ich. Und jetzt können wir nix mehr kaufen. Da können wir nix mehr. Ja, es ist auf alle Fälle eine witzige Idee. Aber da fehlen noch extrem viele Möglichkeiten, ja, einfach gravierende Gameplay-Unterschiede zwischen die verschiedenen Geräte. Irgendwie. Mir fällt jetzt auch nichts ein, keine Ahnung. Aber mehr verschiedene Böden, mehr verschiedene Wandsachen, mehr verschieden alles, damit du da herin, dir das, wie Sims, ja, wie die Sims. Bowling müssen wir auch noch, bringt auch noch einen Haufen, ja. Wo Yoga, Bitches? Ansonsten ist es ganz witzig, ja, man kann halt umeinander blödeln. Es ist halt ein gutes Spiel für Streamer und so, kannst umeinander blödeln wie ein Vollidiot. Ich find's sau lustig, dass man Leute slappen kann. Das passt halt irgendwie überhaupt nicht. Das Deo da hab ich auch noch nicht verstanden, wieso muss ich die Leute nachlaufen zum Zudeodorieren? Ist das ein Witz oder ist das ein, weiß ich nicht, wahrscheinlich ist es nicht so ernst genommen. Ansonsten ist schon ganz nett. Aber neues Mitglied, warten auf neues Mitglied. Werbeplaner, was haben wir denn da eigentlich? Second Floor, erforderliche. Ah, das heißt, ich kann dann, wenn ich Level 11 bin, kann ich mir ein zweites Stockwerk bauen und dann wird halt diese Geldmaschinerie wird immer mehr. Dann brauchst du halt auch einen zweiten Putzdeppen, weil wenn da herin einmal 100 Leute umeinander laufen, fällt alle 2 Sekunden ein Träger am Boden, da gelangt der eine dann nimmer und so weiter und so weiter und so weiter. Und dann tät mich noch interessieren, wenn man dann einmal Level, was weiß ich, 15 ist oder einen Haufen Kohle hat, ob ich dann das Fitnessstudio zumachen muss und das dann kaufen kann oder ob das dann parallel läuft. Ja, dass ich dann das hab und dann hab ich noch ein Fitnessstudio und hab noch einen Boxclub und hab gegenüber noch ein Fitnessstudio. Was ist denn eigentlich das da? Was ist das da? Kann man da reingehen? Kann man da was kaufen? Was ist das? Was ist das? Kann man da. Ah, da hat das Model noch nicht einmal was. Verkaufe deine Inventargegenstände. Ich hab keine Inventargegenstände. Ach, das ist so ein Pfandleiher oder was? Kann man noch nichts verkaufen. Da steht Wohnung, nicht Studio. Oh, das hab ich nicht gelesen, sag ich dir freiwillig. Das ist tatsächlich. Kann man da kein zweites Studio nicht aufmachen? Das wär ein wenig schade. Muss ich ganz ehrlich sagen. Ah, doch, da haben wir noch was. Da, hier, da steht's eh riesengroß. Zweites Fitnessstudio, 30.000. Und dann kannst du halt im Prinzip wieder von vorne anfangen, währenddessen das andere Fitnessstudio im Prinzip von selber läuft und da die ganze neue Leute kommen. Das, ja, die typische Gameplay-Loop. Du kannst auch links erweitern, inklusive Poollandschaft. Ja, und da muss so viel mehr Zeug rein. Aber geil, ist ja wohl, vielleicht wird's ja noch weiterentwickelt. Und es hat ziemlich viele Bewertungen und gute Bewertungen und das auch zu Recht, um Gottes Willen. Aber es ist halt schon noch ein wenig trashy. Vielleicht will es das auch sein, ich weiß es nicht. Aber jetzt ist der Zeitpunkt gekommen, da wo ich sage, meine sehr verehrten Damen und Herren, danke fürs Zuschauen. Ich glaub, mehr gibt das Spiel nicht her. Also für das war's eh eigentlich, für das war's eh in ein paar Momente eigentlich saulustig und man kann einen Hund adoptieren in der Gasse. Das ist das Allerwichtigste. Und für das kriegt's von mir mindestens 10 von 10. Vielen herzlichen Dank fürs Zuschauen an alle, die es jetzt schleichen. Please, smash the like button, du, der kostet nichts, das ist kein Aufwand und hilft mir sehr, speziell jetzt, wo wir fast nur noch streamen. Herzlichen Dank dafür. Kuss auf die Nuss, falls es euch nicht gefallen hat, dann tut mir das leid. Wenn es euch gefallen hat, dann freut mich das ganz stark. Und schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Kuss auf die Nuss. Und für alle, die jetzt noch da sind, können wir natürlich wie immer noch 5 Minuten schmatzen. Und dann sag ich dir, wie es ist, ich schwitz wie eine Drecksau, ich schwitz den ganzen Rotz vom Samstag immer noch aus, mir geht's immer noch nicht so super geil. Sag ich dir freiweg, wie es ist. Aber ist schon gegangen. Das Toshi Projekt gibt's nichts zum Herzuhören. Gibt optisch nichts Neues. Jetzt machen wir da einmal zu. Ich muss einmal das Spiel schnell zumachen. Zack. So, ja, also sehr, sehr gerne, unterhalte mich natürlich nach jedem Stream sehr gerne über das aktuelle Projekt. Wer nicht weiß, was mein aktuelles Projekt ist, das mir momentan jede Minute meiner Freizeit frisst. Ich hab vorher schon gesagt, ich befasse mich sehr intensiv mit Game Development und mit Unreal Engine 5. Und das tue ich jetzt seit über 3 Wochen. Übers Wochenende hab ich mich jetzt so über den Haufen gekriegt mit der Sauferei, dass ich nicht recht viel da hab, sag ich ganz ehrlich. Aber ich hab einen kompletten Unterbau neu gemacht. Das bedeutet, es funktioniert genau wie vorher. Es funktioniert genau wie vorher, schaut nicht anders aus oder sonst irgendwas. Aber zum Beispiel der komplette Waffenunterbau ist so dynamisch konstruiert, dass ich heit 1 Stunde gebraucht hab, um neue Waffen zu machen. Und hab geschaut, zumindest die sich ähnlich verhalten wie bereits vorhandene Waffen, die Projektile schießt zum Beispiel. Ich hab eine Shotgun gemacht. Unterschied zur Burst Rifle, die zielt nicht von Anfang an automatisch, sondern schießt immer nach vorn. So ein Kegel an fünf Dinge, hat automatisch die ganzen zufälligen Upgrades dabei, hat automatisch die ganzen Module, die werden alle in e Datenbank eitragen, das System lest sich das dann selber aus, was hat's für Module, das zufällig auswählt und dann aktiviert werden. Und die funktionieren auch schon. Das ist eine einfache if-Abfrage dann innerhalb der Waffe in dem Kindobjekt, ich sag, oder Kinderklasse besser gesagt, und funktioniert. Und ungelogen, ich hab nicht einmal eine Stunde. Ich hab eine halbe Stunde braucht, um die Schrotflinten zum Bauen, inklusive seiner Upgrades, inklusive seiner Overclock-Module, so nenn ich's jetzt einmal, die dann das Gameplay gravierend verändern. Zum Beispiel ein Auto-Aim, das nicht nur nach vorn zeigt, sondern automatisch auf den nähersten Gegner zielt. Das auch wird, wie die anderen Waffen, schießt einmal auch zusätzlich nach hinten, schießt e zweite Salven pro Schuss, und was noch? Penetration ist mittlerweile drin, das bedeutet, du kannst durch die Viecher durchschießen. Das ist noch ziemlich OP, muss ich ganz ehrlich sagen. Da muss ich mir noch was einfallen lassen, dass die bloß eine bestimmte Anzahl an Gegner durchschlagen oder pro durchschlagenen Gegner an Schaden verlieren. Und wenn's dann nur noch null Schaden haben, dass sie sich dann selber zerstören. Ansonsten ist das sauber zu krass. Und ja. Das Menü ist fertig für die Level-Upgrades, komplett nei baut. Das Menü ist fertig für die Auswahl der Waffenmodule, ohne dass Dubletten aufdrehen können und sie automatisch an den Spieler anheften und dann funktionieren, nachdem er geklickt hat. Es ist da, das ist, glaub ich, nei, das hab ich letzte Woche noch nicht herzagen können. Ab einem bestimmten Spielerlevel, also Level 5 aktuell, relativ früh, kriegst du ein Menü mit der Auswahl an neuen Waffen, dann kriegst du eine zweite Waffen unten in dem Waffenslot, funktioniert auch schon. Und dann automatisch beim nächsten Level-Up sind die Upgrades da mit dabei in dem Pool an, und, und, und. Das heißt, der ganze Unterbau der Waffen und das Attaching an den Spieler und so weiter ist alles fertig. Und ich glaub tatsächlich auch halbwegs gut gemacht. Hast du für dieses Jahr wieder Urlaub geplant? Wenn ja, wohin? Julia, wir fliegen mal wahrscheinlich, nein, nicht wahrscheinlich, er ist schon bucht, aber nicht im Juni. Im Juni, beziehungsweise die beiden Wochen vorm Juni. Die letzten zwei Jahr haben wir immer zweimal fortgeflogen, weil wir die 15 Jahr vorher nicht fort waren. Das lassen wir dieses Jahr sein, weil wir eine neue Küche kriegen. Endlich nach über 10 Jahren drauf warten, dass wir sie, ja, Birgit hat sehr viel gelitten. Und die werde ich einbauen, die zwei Wochen vor meinem Juniurlaub. Und im Juniurlaub werde ich keinen Handstrich tun, denselben Fehler mache ich nicht nochmal. Denselben Fehler mache ich nicht nochmal wie über Weihnachten, dass ich mir irgendeine Arbeit in meinem Urlaub antue. Da bin ich übrigens dann auch hier im Stream nicht da, da kann man durchaus einmal drüber reden, denn es ist nur noch 2 Monate hin. Das ist in 8 Wochen. Das ist in meiner Geburtstagswoche. Ich hab dieses Jahr am Sonntag Geburtstag und die Woche danach bin ich sowieso klinisch tot, da bin ich nicht da. Da gibt's keinen Stream. Und wir fliegen mal im August in der langen Sommerpause. Da hab ich ganz lang Urlaub und hab dann auch da 4 Wochen bin ich nicht da. Fliegen wir wieder auf Kreta für 10 Tage. Aber an einen ganz anderen Ort, wo wir bis jetzt waren. Da war ich ja selber noch nie, weder früher mit meinem Pap noch sonst irgendwas. Auf die ganz andere Seite von der Insel. Mal gucken, da waren wir noch nicht. Alter, die Subnautica-Musi im Hintergrund. Oh, wenigstens der Gunpowder kennt's. Ich hab nix anderes besser Passendes gefunden. Jetzt, ja, natürlich weiß ich, sie ist von Subnautica, passt überhaupt nicht, die Musi. Aber ja. Da, der Unkrautbahner, der hat Ahnung. Kreta, ich sag das ganz ehrlich, Griechenland ist eines der schönsten und besten Länder auf diesem Planeten, die Leit san alle scheiße nett und nicht falsch nett, hab ich zumindest den Eindruck. Natürlich gibt's die da auch, das ist schon klar, aber das ist ein Weltenunterschied, wie zum Beispiel in Spanien auf Malle. Da war jede Bedienung eine dermaßen Fotze, dass ich mir gedacht hab, sag mal, hast du den Arsch offen? Ich steh auf und kipp dir ein Flip the table und fuck you. Ja, ich brauch halt doch was zum Fressen. In Griechenland ist es überhaupt nicht so, hab ich das Gefühl. Preise sind absolut akzeptabel. Es ist eine schöne Insel. Natürlich hat das auch seine Flecken, wo es dreckig und Ding ist, aber mei, ganz ehrlich, ich liebe dieses Land. Ich liebe diese Insel und aus. Stimme ich voll zu, die Leit san gemütlich und kochen können's dermaßen geil. Das kann ich dir dermaßen bestätigen. Diese Familientavernen, wo e Fischplatten gschissene, gstungene 14 Euro kost, die kannst, und ich kann echt viel fressen. Die kannst du da unten fast nicht erfressen und es ist. Wie teuer ist Griechenland? Ich war da noch nie. Eben nicht, also absolut akzeptabel. Es ist nicht billig, aber es ist auch nicht, dass du sagst, boah, leck, das ist schon happig. Überhaupt nicht. Es ist auf alle Fälle ein absolut finanziell verkraftbarer Urlaub. Der Ochs-Anderl, merci für den Euro, lasst alle noch ein Like da, damit nichts passiert, Anderl, da hast du recht. Machst du mal wieder Musik? Herr Sturmlakai, mit Sicherheit irgendwann mal wieder, aber aktuell hab ich da gar keinen Nerv dazu. Gar kein Interesse, ja, muss ich ganz ehrlich sagen. Wie gesagt, mir hat das Spiel, ich möcht a Spiel bauen. Ich sag's freiweg, wie's is. Ich will ein Spiel bauen und ich will es bis zu einem gewissen Grad fertig kriegen und auf Steam releasen. Das ist mein festes Ziel. Und da hab ich momentan kein Hirn für irgendeine andere kreative Arbeit. So blöd, wie es sich anhört. Ja. Greta, nirgends geiler als auf der Südseite. Auf der Südseite war ich eben noch nicht. Mir haben allerdings dieses Jahr auch nicht auf der Südseite. Mir haben quasi Ost-West-Seitenwechsel. Es geht preislich tatsächlich mit Flug ab Memmingen auch sehr angenehm. Ganz ehrlich, ich muss was, mir haben nie die fetten Hotels oder sonst was, das hab ich mir ein einziges Mal geleistet im Juni vor 2 Jahren, wo wir das erste Mal fortgeflogen haben. Und selbst da, das war ein Fünf-Sterne-Hotel im Juni, für eine Woche ein Tausender? Es war ein Witz. Mit Essen, mit allem. Also es war ein Witz einfach. Das, wenn du allerdings im August buchst, dann kostet's die zwei. Das is mir dann zu viel. Sag ich dir freiweg, wie's is. Mir zahlen jetzt für 10 Tag 1200 Euro, 1300 Euro. Ich hab das Zimmer geupgradet, weil wir letztes Jahr in einer Besenkammer drin gesteckt haben. Das hab ich sehr ausführlich erzählt im Ding, dass ich da wegen 100 Euro nimmer einmal anscheiß und sag, den 100er Bügel, den schenk ich dir, weil ich mich nicht nochmal in eine Besenkammer einhock. Fuck you. Und haben ein richtig anständiges Zimmer, zumindest laut Beitel. Und da fehlt überhaupt nix. Und zahlen tun wir, glaub ich, 1200 Euro. Nicht all inclusive, muss man auch, also ich mag das auch gar nicht. Im Hotel essen, ich mag ja das auf die Nacht, außigehen, Familientaverne und essen. Frühstück ist halt dabei. Frühstück natürlich. Das ist für Birgerin wichtig, mir jetzt nicht so. Aber da ich da sehr viel schnorchelt und tatsächlich körperlich aktiv bin, so wie ich das ganze Jahr nicht aktiv bin, schadt Frühstücken überhaupt nicht. All inclusive muss schon sein, oder? Nein, überhaupt nicht. Null. Was, ich hab nix von all inclusive. Ich esse nicht im Restaurant. Das tue ich einfach nicht. Ich will in die gute alte Familientaverne. Brennt's in Griechenland aktuell nicht wieder? Das weiß ich nicht, hab ich nicht mitgekriegt. Nach Griechenland 1300 Euro für 10 Tage. Ja. Ist das, vertue ich mich? Ist das teuer? Wohlgemerkt im August. Im Juni zahlst 700. Für das Gleiche. Das muss ich jetzt schon auch dazu sagen. Birger, Urlaub ist gleich 80 Euro! Ist ein 10 Tage Urlaub für 1300 Euro zu viel? Was ich meine, nein, im Gegenteil. Ja, deswegen sag ich ja. Also, ich weiß nicht, was. Also für mich ist es absolut in Ordnung. Es ist nicht billig, aber es ist auch nicht, dass ich sag, boah, leck, Alter. Das ist genau richtig so. Ich glaub, sowas soll sich auch jeder leisten können. Egal, was er arbeitet, ganz ehrlich. Ansonsten musst du die Arbeit überdenken. Das, so greislich, wie es sich anhört. Hemsen, selbstverständlich pro Nase. 1300, nicht für zwei Leute. Also dann war's ja lächerlich. Dann tät ich dreimal im Jahr wegfliegen, wenn wir für beide Personen 1500 Euro zahlen. Dann tät ich den zweiten Urlaub, den ersten zahlt Birgerin und den zweiten zahl ich. Also ich hab jedes Jahr 1400 Euro für 10 Tage Kos gezahlt, Juli. Ja, das klingt auch normal, glaub ich. London kostet 1500 4 Tage, also nicht teuer. Ja, das sind wieder Großstädte. Ich glaub, da ist wieder ein bissel was anders. Allgemein sind, glaub ich, auch wahrscheinlich die Preise in England ganz andere als in Griechenland. Bist aber nicht bei Georgiopoli. Nein, bin ich nicht. Ich kann mir das nicht mal ansatzweise leisten. Philipp der Vlogger. Es kommt jetzt, ich würd nur gerne nach Malle. Es kommt jetzt ganz drauf an, was dein beruflicher Status ist. Wenn du noch in der Lehr bist oder grad vor ein, zwei, drei Jahren aus der Lehr gekommen bist oder irgend sowas, dann muss ein 1500 Euro Urlaub für eine Woche muss nicht drin sein. Aber wenn du länger als 5 oder 5 Jahre auf dem Arbeitsmarkt bist und im Jahr keine 1500 Euro nicht hast, dass du in Urlaub fährst, dann musst irgendwas tun. Ja, da schreibst du es eh schon in der Lehr. In der Lehr hast natürlich keine 1500 Euro. Das ist mir auch klar. Ich hab in meinem ersten Lehrjahr gestunkene 350 Euro verdient. Im zweiten dann 400 und im dritten 450. Und hab gemeint, ich bin reich. Ja, jetzt sitz ich da und denk mir so, das ist wohl ein Witz. Wie bin ich bitte verarscht worden damals? Das ist ja wohl, das wird mir nimmer passieren. Also es ist aber auch was, da hab ich auch durch müssen, da müssen wahrscheinlich viele durch, learn it the hard way. Das ist leicht gesagt, schwer getan, immer, ich war ja gleich. Tust du auch mal Geräte tauchen? Das überlege ich jedes Mal wieder. Weiß ich noch nicht. Vielleicht, vielleicht, weiß ich nicht. Reisebüro oder organisierst du alles selbst? Beim ersten Mal war ma im Reisebüro, eben weil ich selber ganz alloa, ohne Bab, ohne irgendwo, ich war halt das letzte Mal mit meim Bab fort 2010 oder so, bevor er gestorben ist. Und der hat sich immer da drum gekümmert. Ich hab mich nie drum gekümmert. Ich hab mir gedacht, so, ja, Alter, wie bucht ma en Flug und wie bucht ma ein Hotel und so, ich kenn mich überhaupt net aus. Und dann haben wir gesagt, ja, hocken wir uns ins Reisebüro ei, passt schon. Und dann haben wir da drin gesessen und hab ich mit derer so geredt und hab ich der ihren Monitor gesehen. Und dann tut die auch nichts anderes, wie ich sag zu ihr, ja, ich möcht gern auf Kreta das und das. Dann geht die da hin, geht auf einer Reiseveranstalterseiten, wie es es im Internet auch gibt, und sucht mir das aus und drückt auf Buchen. Da hab ich mir gedacht, soll das eine Verarsche sein? Haust du da noch was drauf oder sag ich das daheim auch? Dann hab ich nachgeschaut, ja, das, wenn ich nicht im Reisebüro mach, dann kostet's wahrscheinlich sogar noch 5% weniger und das krieg ich auch grad noch hin. Das haben wir dann ab dem zweiten Mal da, dass wir halt selber Flug buchen und ich sag das, wie es ist, ich nehm meistens eine Pauschalreise, gib mir einen Flug plus Hotel und da muss der Hoteltransfer dabei sein. Außer jetzt halt in dem Fall werden wir wahrscheinlich mit dem Taxi fahren, weil wir vom Flughafen nicht weit weg sind. Und da fahren wir dann mit dem Taxi. Bevor dass ich da über 4 Stunden vor Abflug mit dem scheiß Bus geholt werd und dann 3 Stunden am Flughafen umeinander gurk, sag ich zum Taximann, du, 2 Stunden vor Flug, hol uns bitte ab und fahr uns hin. Kostet 50er da, passt schon. Ja, ja, auch, Sorglospaket quasi, ja, das gehört ja auch dazu zum Urlaub. Find ich, dass eben kein Stress nicht ist. Im dritten hab ich 1100 gehabt. Also mehr als doppelt so viel wie ich. Gut gemacht, Basti. Zum Schnorcheln musst einfach auf Ägypten fliegen. Ich sag das ganz ehrlich, ich will nicht in dieses Land. Klingt vielleicht böse, ist vielleicht auch, ist mir scheißegal, da will ich nicht hin. Auch wenn ich gerne mal zum Schnorcheln meinen Schädel da ins Wasser halten tät. Ich will bloß nicht in dieses Land. Mit Kinder und Wohnung auch nicht möglich. Ja, das ist natürlich wieder was ganz was anderes. Wenn sich natürlich jemand zig Kinder anschafft und aber eh schon in einer kleinen Wohnung, die er nicht gescheiter zahlen kann, umeinander gondelt, dann darf man sich natürlich aber auch nicht beschweren, wenn man sich keinen Urlaub leisten kann. Das ist entweder oder. Außer du verdienst natürlich so beschissen viel, dass alles wurscht ist. Dann ist das wieder was anderes. Noch knapp 600 Mark im ersten Lehrjahr. Ja, da komm ja ich ganz relativ nah ani mit 350 Euro. Oder waren's 400 Euro? Bruder, das ist 20 Jahre her. Es ist halt einfach total narrisch, dass ich vor 20 Jahren mit meiner Lehre schon fast fertig war. Es ist halt fast, wo zur Hölle ist die Zeit hin? Ah, bring bitte Zigaretten mit. Ich weiß gar nicht, so billig, glaub ich, sind Zigaretten bei den Griechen gar nicht. Ich hab mal einen Tabak gekauft, ja, der hat nicht recht viel weniger, glaub ich, gekostet wie bei uns da. Servus, was hältst du von Harveys Neue Augen mal zu spielen? Das kenn ich nicht, Betzi, mehr. Aber die ersten 2 Jahre sind Flüge gratis, glaub ich. Was? Von einem Baby, mein ich. Ach so, ja, aber das Zimmer nicht, oder? Ja, wobei, bei uns steht auch wieder dabei, so wenn es ein Doppelzimmer mit Kinderbett. Und das kostet dann einen Hunderter oder so. Dass das Gestell drin steht. Das könnte man sich schon leisten, aber bitte tut alle anderen Mitflieger den Gefallen und nimm bitte nicht dein Baby mit. Just don't. Na, just don't. Hast du schon angebaut bei Retrox? Ja, ich habe angebaut. Wann habe ich angebaut? Am Freitag oder am Samstag? Ich weiß es nicht mehr. Ich glaube, am Samstag, bevor wir fortgegangen sind, haben zusammengekommen, hab ich angebaut, hab so Jiffys, hab ich nass gemacht, in so ein kleines Mini-Gewächshäusl mit so einem Plastikaufsatz drauf. Die werden jeden Tag schön bewässert, damit es schön dauerfeucht ist, weil es bleibt eh schön dauerfeucht da drin. Stehen am Fensterbrettel. Seit 3 Tagen hat sich aber noch nichts getan. Also es schaut noch kein Zipfel aus. Ich rechne damit, wie lange dauert denn das so? Weiß das jemand? Das müsste halt eigentlich, müsste das so spätestens nach 4, 5 Tagen soll halt eigentlich, ja, der Speer rausluren. Denk ich mir so. Ich weiß nicht, wie ich das damals gemacht hab. Ich hab die in ein Glasl Wasser rein. Ja, also Fenster gemacht, in ein Glasl Wasser rein, gewartet, bis der kleine Wutz rausschaut und dann in ein Jiffy rein und dann ist es ziemlich groß losgegangen. Feucht! Dauerfeucht! Der Liebherr schreibt, ich würde gerne mal eine Tauchsafari machen. Ja, nach sowas schaue ich immer. Das war in Male ziemlich geil. Da gibt's so ein, wir waren mal im südlichen Teil, ich weiß leider nicht mehr, wie die Ortschaft geheißen hat. Da kannst du einen Stream davon anschauen. Da hab ich sogar Tauchvideos aus der Höhle mitgebracht. Da hab ich das erste Mal in meinem Leben einen wilden Rochen gesehen. Das mag für einige nicht besonders sein, weil jemand ist dann mit einem Babywal gekommen. Und da hab ich mir gedacht, alles klar, dann muss ich mit meinem Babyrochen wieder abhauen, du Trottel. Aber egal, das war schon ganz geil. Da fährst mit einer Fähre, bist du auf so eine Insel rumgefahren. Da hast leider nicht viel Zeit gehabt, die haben wir bloß eine Stunde gehabt und das war Naturschutzgebiet. Und du kriegst da erst einmal e Viertelstund Einweisung, wenn du da ankommst, so mit, du, wenn du Zigaretten da irgendwo hinschmeißt, tschüss. Du, wenn du irgendeinen Dreck da irgendwo hinschmeißt, tschüss. Du, wenn das, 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 dann hat's dich und zwar fett. Dann hab ich gesagt, Alter, einen Teufel werde ich tun, ist eh klar. Und da steckst du deinen Schädel ins Wasser und das Wasser ist so klar, das hab ich im Meer noch nie gesehen. Das ganze Unterwassergras und so weiter, wir haben uns Videos angeschaut. Und Fisch han net wie am Meer, also da, wo du da so tauchen kannst und schnorcheln kannst, an die Buchten direkt auf der Insel, han net bloß so, sondern da draußen werden sie net angegriffen und sonst irgendwas oder was weiß ich, was mit denen passiert. Da han die halt dann so. Und so weiter. Das ist schon narrisch. Das hat mir gut gefallen. Glas Wasser und 24 Stunden einlegen, Beste. Ja, hätt ich wahrscheinlich auch da sollen. Hab ich net da. Hab ich net da. Geht ja so auch. Geht ja so auch. Growbox, Lampe und Absaugung, ja, ist empfehlenswert, sonst stinkt das ganze Haus nach dem Zeig, wenn's blieht, vertrau mir. Das weiß ich, bei mir wird alles Outdoor. Ich hab kein Indoor-Kastl, kein Growbox, kein Licht, kein Ventilator, kein pff, das ist alles, na, ich bin dann schon draußen. Ich werd's anziehen, bis so 20, 25 Zentimeter groß sind und dann kommen's langsam raus. Ja, dass der Wind ein wenig hinkommt, dann werden die Stämme, bilden sich etwas dicker, et cetera, et cetera. Aber wir jetzt stehen jetzt erstmal am Fensterbrettel, jetzt sollen sie jetzt mal austreiben, bis die ersten zwei Bladel kommen, beziehungsweise die ersten, die Triebladel und dann die ersten zwei. Und dann werde ich's gezielt in die Sonne stellen und bewässern und dann wird es schon. Das, was ich meine, sind 6 Tage mit circa fünf bis sieben Gerätetauchgänge pro Tag. Das ist natürlich narrisch. Ich glaub, das tät ich körperlich net packen. Tät ich wahrscheinlich körperlich net packen. Ich weiß ja gar net, ob ich das Gerätetauchen überhaupt körperlich pack. Sag ich freiwillig, wie's ist. Ob das meine Lung derkriegt. Ich bin professioneller Actionraucher. Ich rauch, wenn's drauf ankommt, am Tag ein Backel Tabak. Es ist total übertrieben. Aber eine Woche langt's mir net. Sag ich dir gleich schon. Und da ist das, glaub ich, net so gut. So! Kinder, jetzt lasst's mich ins Bett gehen. Heut ist so ein Tag, da wollt ich ja über Ostern Urlaub machen. Also hiervon. Zumindest hiervon. Hab ich wieder net da. Hätt ich da sollen. Ich sag's dir freiwillig, wie's ist. Aber ich hab dann immer ein schlechtes Gewissen. Jetzt bin ich dann im April eine Woche fort von da, dann bin ich im Juni eine Woche davon fort und dann bin ich im August 4 Wochen fort von da. Und irgendwann ist es ein bissel übertrieben. Na, lassen wir alles so, wie es ist. Jetzt haben wir's dann, in 8 Wochen haben wir's eh geschafft. Dann geht's wirklich steil in Richtung Sommerpause. Ist eh so krass, wie die Zeit vergeht. Es ist utopisch. In 4 Monaten war schon wieder eine Woche Sommerpause. Die war grad erst vorbei. Wir haben doch grad erst Starfield gespielt, wir haben ja grad erst den Horror Oktober gehabt, wir haben ja, leck mich. Leck mich bloß am Arsch, Alter. Birger müde, Birger schlagen. Das tät helfen. Froscht, das tät helfen. Ich sag das, wie's ist. Ich hab mir schon gedacht, ich hab insgeheim gehofft, dass du die verschrieben hast. Aber ich tät's dir auch net übel nehmen. Manchmal gehört ein Droschen, der Fettsack im Internet. Gute Nacht, Birkberg, alter Fitnessguru. Wenn da noch, wenn ando, ist schwierig auszusprechen. Wenn da noch, sag ich jetzt ab jetzt. Meine sehr, kommt, ist es so lang, natürlich komm ich wieder. Ich habe Ihnen versprochen, dass meine ganze Unreal-Reinsuchterei das hier und mein Projekt das hier nicht beeinflussen wird. Wir haben uns schon vor über 2 Jahren haben wir uns schon von den regelmäßigen How-Tos und Videos verabschiedet, die ich einfach nimmer machen will, weil's mir auf den Sack geht. Ich sag's freiwillig, wie's ist. Die ganze Bierscheiße und Ding, das ist alles nett, ja. Ich feier den Vollbier-Squad wie am ersten Tag. Ich sag's dir, wie es ist. Bier ist ein wunderschönes Genussmittel. Aber mich zum tausendsten Mal über Leberkastrottel aufregen oder sonst was, ich will nicht mehr. Ich will nicht mehr. Und jetzt ist so viel Zeit vergangen, dass wir endlich eine Gaming-Community draus gebildet haben, die an einem schönen Wettertag 1500 Leute an einem Montag hier immer nur einer bringt. Und das, natürlich werde ich das nicht aufhören. Selbstverständlich nicht. Da bin ich sauber, eine sauber famegeile Fotze. Sagen wir's, wie's ist. So. Schöne Grüße an den Nachschau-Squad. Danke für die ganzen Donations. Ich glaub, bin mir nicht ganz sicher, ob das heute wieder da so ein bisschen aus dem Ruder gelaufen ist. Ich glaub schon. Herzlich willkommen an alle neuen Mitgliedschaften. Vielen Dank an viele alte Mitgliedschaften und an ein paar, die heute extrem lang waren, wie ich glaub, da 72 Monate und alles, was über 60 Monate ist, ist jetzt lauter. Ihr gehört alle Treppen runtergeschubst. Das ist alles, was ich weiß. Heute eine Gute-Nacht-Halbe, wobei für die ist jetzt auch schon ein wenig spät. Ich grüße den Nachschau-Squad. Kuss auf die Nuss, Triple F für die Moderatoren und dann sagen wir gute Nacht. Habe! So, wacht. Was machen wir denn für ein Foto? Mein Katerspezi. Der gute Katerspezi. Wart, ich muss do uff. Einfach nur, müssen mer net bleed schauen. Meme-Vorlage, pass uff.